So, guten Morgen, herzlich willkommen. Ich hoffe, euch geht's gut. 3 Wochen haben wir uns nicht mehr gesehen. Schön, euch wiederzusehen. Wir sind wieder live beim Friday Fireside und wir machen den obligatorischen Check wie immer. Ihr seht mich gut, ihr hört mich gut, hoffentlich. Kai schreibt herzlichen Glückwunsch zu 2000 Abonnenten. Vielen Dank. Das war Finanzfluss, die uns gestern einige Follower rübergeschickt haben, nur damit ich mein Portfolio zeigen muss, weil wir hatten ja unsere Wette hier. Wenn wir 2000 Abonnenten knacken, muss ich mein normales Portfolio, mein privates Portfolio einmal mit euch teilen und mich bewerten lassen von euch, rösten lassen, fertig machen lassen für meine Fehlentscheidungen. Das machen wir nächste Woche. Da komme ich jetzt nicht mehr drum rum. Also das werde ich auf jeden Fall tun. Vielen Dank an die neuen Abonnenten und an Thomas, der sie uns rübergeschoben hat. Heute haben wir auch einen tollen Gast, da komme ich gleich dazu. Kurz noch Friday Fireside Intro für die neu sind. Friday Fireside ist eine kleine Session von Parkett, wo wir einen Blick hinter die Kulissen gewähren. Wir schauen uns zusammen ein bisschen an, wie entwickelt sich Parkett weiter, an was arbeiten wir. Wir schauen uns Portfolios an, wir reden mit tollen Gästen wie heute auch. Und manchmal auch über den Markt, über News, die gerade stattfinden, aber vor allem über das Tool. Schauen uns User-Fragen an, Feature-Requests natürlich und. Den Pulli, den gab es gestern auch schon, den habe ich quasi konstant an, den ziehe ich auch nicht aus, der ist fast angewachsen. Ist der einzige Weihnachtspulli, den ich habe, tatsächlich. Der bleibt. Und heute haben wir, ihr habt es vielleicht auf Social Media gesehen, wir haben eine Partnerschaft mit Aktienfinder, sind eine Partnerschaft mit Aktienfinder eingegangen. Die Qualitätsaktien für jedermann, der Slogan beim Aktienfinder. Und dafür habe ich den Gründer von Aktienfinder eingeladen zu uns in den Livestream, nämlich Thorsten. Ich glaube, man sieht dich gerade noch nicht. Augenblick, das werde ich kurz lösen, das Problem. So, jetzt sieht man dich, Thorsten. Herzlich willkommen. Sehr, sehr gerne. Ja, da bin ich auch gespannt, was die Community denkt, aber wir haben schon durch die Announcements sehr viel positives Feedback gehört. Also es gibt, wir haben einige überlappende User natürlich, aber wir haben auch viele, die Aktienfinder noch nicht kennen. Und genau das wollten wir heute auch zum Anlass nehmen, wo wir gesagt haben, hey, lasst uns mal zusammen ein bisschen Aktienfinder anschauen. Wir haben noch ein bisschen eine andere Agenda danach natürlich, aber wir fangen immer gern mit den Gästen an. Oh, Thorsten, warte mal, ich glaube, dein Ton hört man gerade nicht, wurde mir gesagt. Das liegt an mir. Moment, das kriege ich hin. Ich weiß schon, wo der Fehler liegt, als kleiner Debugger. So. Ah, ja, einen Augenblick. Diese Technik ist es bei mir immer. Thorsten. Desktop Audio sollte eigentlich am Start sein. Ton bei Thorsten geht nicht, muted doch sollte. Also laut meiner Technik ist alles am Start. Ja. Jetzt. Sag jetzt noch mal Jetzt was. geht's, ja? Ich rede doch die ganze Zeit schon. Jetzt musste ich den Ausschlag sehen. Ich glaube, ich habe es gefunden. Jetzt, Ruhiger jetzt Typ, der bedanke ich Thorsten, mich, steht im Chat schon. jetzt bedanke ich mich nochmal bei dir Mega. für die Einladung. Also somit. Was habe ich vorhin gesagt? Ich freue mich, hier dabei zu sein. Und das stimmt auch, deshalb sage ich es auch gern zweimal. Und hallo an die Community von Parkett. Auch ganz tolles Tool. Deshalb arbeiten wir ja zusammen, gell? Weil sich es ideal ergänzt. So soll es sein, genau. Sehr komplementäre Ja. Tools. Sorry wegen den Tonschwierigkeiten, lieber Chat, aber jetzt sollte es klappen. Perfekt. Genau. Also Thorsten haben wir mitgebracht und wir möchten ein bisschen über Aktienfinder sprechen an sich als Unternehmen. Das interessiert mich auch immer sehr, denn, wenn ich es richtig gesehen habe oder richtig interpretiere von der Seite, Aktienfinder ist auch komplett Bootstrap. Ne? Ihr habt keinen Kapitalgeber, kein Funding. Genau. Das ist als Ein-Mann-Projekt gestartet, also mit mir hier. Und wir haben kein Funding gehabt und nichts. Das waren quasi so die Ersparnisse, sage ich mal, die man eh schon hatte. Ja.
als Privatperson. War auch ein Einzelunternehmen am Anfang, wo es keine Trennung gibt zwischen dir als Privatperson und dem Unternehmen. Bist du direkt Vollzeit rein oder hast du das nebenher gestartet, neben einem Hauptjob? Also das Ganze war erst ein Community-Projekt. Naja, eigentlich war es erst ein Privatprojekt. Dann war es ein Community-Projekt auf dem Finanzblog. Es war nicht kommerzialisiert. Mhm. Und ich hatte noch wie du bei Stripe, so habe ich auch in einer Softwarefirma gearbeitet, aber eine deutlich kleinere, die kennt man nicht. Und dann habe ich irgendwann das als Side-Project oder Side-Hustle oder wie man das auch immer nennt, machen wollen. Also so quasi als Nebenerwerbsverdienst, dachte ich da, wenn so ein bisschen was drumherum kommt, ist ja auch nicht schlecht, weil ich halt gesehen habe, dass das Tool gut ankommt. Im Nachhinein war das quasi der Prototyp. Ne? Ich hab Mhm. so einen uralten Blog, der wird schon seit Ewigkeit nicht mehr mit Leben befüllt. Und den gibt es aber immer noch und da stand das Tool drauf. Und wie gesagt, es kam ganz gut an. Und dann kam es, wie es kommen musste. Also es ist ja oft so im Leben, dass eine Tür schließt sich, die andere öffnet sich und so weiter. Und mein Arbeitgeber hatte Probleme gehabt. Wir haben einen großen Auftraggeber verloren. Letztendlich ist mir dann gekündigt worden. Und da hatte ich dann aber schon im Auge dieses Side-Projekt quasi zu machen, also den Aktienfinder auf eine eigene Plattform zu heben, eine eigene Webseite, das Ganze zu kommerzialisieren. Und ich dachte ursprünglich noch, ich bin ja kein Dauerseriengründer, ich dachte ursprünglich noch, dass wenn ich die Webseite gebaut habe, dann ist so das Gröbste vorbei, dann muss ich nicht mehr so viel machen. Was natürlich absoluter Blödsinn ist, wenn du ein Projekt hast und das läuft und das hat eine Nachfrage, dann gibt es immer was zu tun. Naja, das habe ich dann auch relativ früh gemerkt. Und dann wollte ich keinen Vollzeitjob mehr annehmen, dann wollte ich eine Halbzeitarbeit quasi machen, aber das habe ich dann nur eine Woche ausgehalten. Ich habe dann tatsächlich einen Job angenommen, aber für jemand anderen zu programmieren, habe ich nur eine Woche ausgehalten. Und das heißt, am 15. Januar 2017 ging das Ding live und schon kurze Zeit später war ich quasi Vollzeit da drin in dem Ein-Mann-Projekt und habe es quasi drauf ankommen lassen, ob das funktioniert oder nicht. Ja. Finde ich wirklich, also was soll ich sagen, ich hatte eine ganz ähnliche Reise. Ich finde es super sympathisch, wenn man so ein Unternehmen aufbaut, ohne externes Kapital und quasi nebenher und sich das dann so entwickelt und eben groß wird durch die Nachfrage. Warst du dann quasi von Anfang an sozusagen, also jetzt mal bis auf dein Gehalt, aber relativ zügig profitabel durch die ersten User, die dafür bezahlt haben? Oder wie lange hat es bei dir gedauert? Also die ersten Monate, ich weiß noch, die ersten 2 Monate hatte ich so um die 100 Euro Umsatz Mhm. im Monat. Ja, Also da muss man natürlich schon ans eigene Projekt glauben. Ja. mhm. Wenn du da als Angestellter bist, also ich war vorher bei KPMG, dann noch eine andere Firma, da war ich dann Softwareentwickler und Architekt. Da haben wir Software gebaut für Commerzbank, das war auch der große Kunde, der abgesprungen ist, für Wertpapierleihe und so. Das ist schon ganz gut verdient, ne, im Ja. Monat. Und dann kommst du plötzlich so mit 100 Euro um die Ecke. Und ich habe ja auch eine Familie, war ja auch Alleinverdiener. Das heißt, meine Frau und auch ein Kind. Aber Frau hat kein Problem gehabt damals. Mittlerweile bin ich geschieden, aber das rechne ich hier heute noch hoch an. Und hat gesagt, ja, wenn du daran glaubst, dann mach das einfach. Ja. Dann mach das einfach. Ja, gut, war natürlich super. Und man muss aber auch sagen, du bist ja auch Softwareentwickler, du hast ja bei Stripe gearbeitet, wie ich mitgekriegt habe Ja. vorher. Und also als Entwickler kriegst du immer einen Job. Das heißt, wenn es nichts geworden wäre, wärst du halt wieder dann, also hättest du weitergemacht als Angestellter irgendwo wieder später. Und eigentlich ist es sogar so, das habe ich auch mitgekriegt, ich habe vorhin total die Kurzversion gemacht. Ich hatte mich vorher noch bei anderen Jobs beworben, nachdem ich da quasi gekündigt worden bin bei dem anderen. Und den habe ich alle im Vorstellungsgespräch von meinem Privatprojekt erzählt und die waren alle hoch angetan. Das heißt, sogar wenn es nichts geworden wäre, hätte man trotzdem die Webseite gehabt und hätte man zeigen können, guck mal her, das Projekt habe ich gemacht. Also Ja. Ist dann hätte eine eine gute super Referenz. Referenz gehabt. Ja. Und da war eigentlich das Risiko gar nicht so groß. Man denkt, man hat immer ein bisschen Angst natürlich, den bestehenden Job aufzugeben, aber du hast völlig recht, man fällt weich als Programmierer, weil man einfach schnell einen Job findet. Mhm. Dürfte in anderen Branchen oder bei anderen Berufen sehr viel schwerer sein. Nichtsdestotrotz man geht halt raus aus seiner Comfortzone, das auf jeden Fall. Und bei mir war es ähnlich mit, nicht ganz so krass wie bei dir mit dem Gehaltssturz, sag ich mal. Aber klar, bei Stripe gut verdient und dann
komplett runter. Man will das eigene Unternehmen ja auch nicht belasten. Das heißt, das Letzte, was man in den ersten Jahren macht, ist sich ein fettes Gehalt auszahlen. Im Gegenteil, sondern gerade das Nötigste, um es groß zu machen. Also das ist, Wobei, ja. du hast nicht als Einzelunternehmer gestartet, höre ich dann raus, sondern es war sofort eine GmbH. Ich habe eine UG gegründet mit 1 Euro zuerst und Ja, okay, als UG, dann ja. genug drin war, habe ich dann eine GmbH draus gemacht, genau. Okay. Ja, bei mir hat es also, wie gesagt, ein bisschen gedauert. Aber ab so Oktober, November, da waren die Umsätze dann schon so, dass es quasi dem Gehalt glich. Ich hatte damals so gut wie keine Kosten. Ne? Ich habe einfach nur einen Server, das war sogar damals noch bei Strato, ja. Einfach so einen Server gemietet. Ähm, also da waren kaum Kosten im Vergleich zu heute. Also das war schon Wahnsinn. Naja, und dann war eigentlich relativ klar, November, Dezember, das läuft und dann auch gleich dann die GmbH gegründet. Oh, Hammer. Und wie würdest du so beschreiben? Also die Gründung war, glaube ich, 2017, wenn ich das aus der Webseite richtig entnommen habe. Ja, genau. 15. Januar 2017 ging das ganze Ding live, ging die Seite live. Werde ich nie vergessen, das Datum. Als die ersten Zahlungen kamen, am ersten Tag hat keiner bezahlt, aber am zweiten Tag dann haben 3 Leute jeweils 10 Euro überwiesen. Mann, war ich glücklich. Das ist ein Wahnsinnsgefühl, den ersten Euro im Netz zu Das ist ein verdienen. Wahnsinnsgefühl, weil also wir haben gerade gesagt, okay, als Programmierer fällst du weich und so, das stimmt, das stimmt. Deshalb hat es mir auch ein bisschen Sicherheit gegeben. Aber was die Leute auch unterschätzen, ist, wie viel Arbeit da drinnen steckt. Das kann kein Mensch kann das nachvollziehen. Also ich habe ja 2015 angefangen zu programmieren. Also 2 Jahre später, ungefähr 2 Jahre später, ging das Ding live. Und ich habe, als ich Angestellter war, im Urlaub, Feierabend, wenn ich noch Energie und Lust hatte, an den Wochenenden, die ganze Zeit das gemacht. Die ganze Zeit. Ne? Also da ist so viel Arbeit und Mühe drin gesteckt. Das kann sich eigentlich kein Mensch so ausdenken oder vorstellen, wenn er es nicht selber gemacht hat. Ja, Ist das sogar so mit, ne? Wenn wir was programmieren und dann müssen wir die Zeit schätzen, wie lange wir für so ein Feature brauchen oder so. Und nachher dauert es länger. Dann kannst du dir beim Schätzen gar nicht, du kennst auch noch ganze Probleme gar nicht, auf die du dann stößt oder sowas. So viel Fantasie hast du gar nicht. Du musst erst hands-on anfangen zu coden und so, bis du auf die ganzen Probleme triffst. ja, also man gibt schon sehr viel auf und vor allem als Unternehmer, da kommen ja, egal in welcher Disziplin man startet, egal ob man jemand aus dem Sales ist, der ein Unternehmen gründet oder ein Programmierer, es kommen so viele Probleme auf einen zu, die man lösen muss. Als Gründer ist man Problemlöser, Vollzeit sozusagen. Und alles, was auf einen kommt, muss man lösen. Und da kommen sie einfach aus jedem Bereich. Das ist dann irgendwann Accounting und dann ist es Legal und dann sind es die ersten Mitarbeiter und dann ist es das Hosting und Copyright und was nicht alles. Und es hört einfach nie auf. Und ich Es sind glaube, so viele das sieht Sachen, man die nicht. keinen Ja. Spaß machen. Accounting, Copyright und so. Wo du nicht denkst, oh, muss das sein? Ja? Weil wir sind ja beide quasi Überzeugungstäter. Das heißt, wir haben ja beide gegründet, nicht weil wir schnellstmöglich reich werden wollen, sondern weil wir ja so eine Mission, Vision haben, weil es uns Spaß macht. Ne? Und wenn du dann mit so Zeug wie Jahresabschluss, Rechnungsabgrenzung oder was es alles gibt, irgendwelche rechtlichen Sachen und so, dann Personal, wenn du dann dich mit sowas beschäftigen musst, das macht einfach keinen Spaß, aber es muss halt sein. Ja, ja, also bei mir ist es tatsächlich so, mittlerweile zumindest, dass es mich gar nicht so arg stört, die meisten Sachen. Es gibt Sachen, mit denen will ich mich nicht auseinandersetzen, beziehungsweise wenn ich es tue, dann wird es immer schlecht. Das ist alles im Accounting-Bereich und so weiter. Ne? Aber das muss halt richtig gemacht werden, sonst fliegt es einem konstant auf die Füße. Da habe ich jetzt zum Glück auch Hilfe im Unternehmen, aber das Zeug ist einfach, also das ist für mich das Nervigste. Ähm, Vor allem, weil halt die ganze Software, die ganzen Tools dahinter so ineffizient sind. Aber gut, das muss halt sein. Es Ja, gehört halt mit dazu. ja, also ja, ich versuche auch so viel wie es geht auszulagern. Wir haben auch ein Steuerbüro. Die alleine kosten schon mit dem Jahresabschluss deutlich mehr, als ich zum Beispiel im ersten Jahr 2017 überhaupt an Gesamtkosten hatte. Ja? Also nur so als ein Beispiel von einem Kostenblock. Und ich muss quasi nur die Rechnung einsammeln und dann noch so ein bisschen helfen bei Rechnungsabgrenzungsposten und so. Aber allein schon das geht mir ein bisschen auf den Keks. Aber klar, muss halt sein. Ne? Ja,
Muss sein. Und bei Aktienfinder jetzt, also 2017 Gründung, das sind dann haben wir schon krass, 5 Jahre, kommst Fünfte ins Jahr, sechste ne? Jahr. Fünfte Mega. Jahr jetzt schon. Mega. Und also ich kann ja mal kurz die Seite teilen, das mache ich mal kurz mit dem Chat, auch wenn du sie jetzt nicht direkt in Zoom siehst. Das hier ist die Aktienfinder.net, das Startup-Seite, wo man so ein bisschen die registrierten Mitglieder sieht, wie sich die entwickeln, was eine schöne Hockeystick-Kurve ist von der Darstellung jetzt bei 20.000. Der letzte Stand ist 2019, dürfte schon ein Stück weiter sein. Ja, ja, also es steht auch auf unserer Webseite. Wir sind jetzt bei 89.000 ein paar zerquetscht. Ich habe erst vor kurzem geguckt. Also wir haben jetzt dann bald die 90.000 registrierten Mitglieder. Mega. Und Ja, sind wir auch stolz drauf. gab es einen gewissen Grund, dass du aufgehört hast, das zu updaten im November 2019? Also das, was du jetzt hast, das ist ja in Anführungszeichen nur ein Blogartikel. Das ist ja per Definition statisch. Ah, okay, verstanden. Und da habe ich einfach mal irgendwann, weil auch aus der Community, glaube ich, die Frage kam, ja, wie sieht es denn aus und so. Und ich habe aber irgendwann mal ein YouTube-Video gedreht. Aber ja, ist es nicht so wie ihr, dass wir jetzt in so einem Programm sind wie Open Startup, wo wir uns dann auch also freiwillig verpflichten, da irgendwelche Zahlen zu zeigen. Ein bisschen was zeigen wir, auch auf der Webseite, immer auf 5.000, in 5.000er Schritten Mhm. abgerundet, wie viele Mitglieder wir haben. Da steht es 85.000. Okay, das Ja, war so eine Bestandsaufnahme als Blogartikel. damals, Jetzt genau, verstanden. Okay, damals. verstanden. Ja. Ja, mega. Und in den 5 Jahren, du hast jetzt gesagt, ihr knackt bald die 90, beziehungsweise ihr werdet wahrscheinlich relativ zügig auf die 100.000 marschieren. Wie viele Mitarbeiter seid ihr jetzt? Wir sind jetzt 5 in Vollzeit. Da zähle ich mich natürlich dazu. Mhm. Und dann haben wir noch, also 2 Programmierer sind es. Ich selber programmiere nicht mehr. Ich mache Marketing viel, analysiere aber auch, ab und zu schreibe ich was, mache natürlich auch Videos, aber das läuft ja unter Marketing, sage ich mal. Wir haben auch noch einen eigenen, der Marketing macht. Und dann haben wir noch jemanden, der Designer ist, aber auch viel im Kundenservice macht. Und wir haben mittlerweile ein Netzwerk von freien Mitarbeitern, die als Analyst tätig sind und unseren Premium-Content quasi mit Leben befüllen. Dann bin ich auch noch Lektor und der Festangestellte bei uns, der auch im Marketing ist, der lektoriert auch. Er ist quasi dann der Chefredakteur. Mhm. Wow, sehr gut. Viel Vollzeit. Habt ihr ein Büro, wo ihr sitzt, oder seid ihr remote? Ja, also ich mache hier mal. Das hier ist das Büro. Ach, kein Erdbeben in Bad Homburg. Keine Sorge. Das hier ist das Büro. Da geht es hier auch weiter. Also kann ich jetzt nicht alles zeigen. Und Alles gut. da sieht man raus. Da drüben ist das Finanzamt, mein Feind. Da ist auch noch ein Raum hier. Ja, also das ist jetzt das Büro aus dem Altbau in Bad Homburg in der Kaiser-Friedrich-Promenade, Hammer. mitten im Zentrum. Hammer. Ja, schön hier. Ja, bei uns ist ein Ticken anders. Wir hatten ja gerade Weihnachtsfeier tatsächlich heute, und zwar alles remote. Bei uns sind alle Mitarbeiter remote. Gibt sogar Mitarbeiter im Team, die ich noch nie persönlich getroffen habe. Okay. Und manchmal beneide ich so ein Setup, wie du es hast, weil es einfach eine andere Atmosphäre bringt nochmal, wenn man täglich miteinander ist. Es ist einfach was komplett anderes, finde ich. Es hat beides Vor- und Ja, Nachteile. Aber ja. ja, also bei uns, Entschuldigung, bei uns ist so eine Mischung. Also es gibt nur einen von uns, unseren Star-Designer Juri, der jeden Tag im Büro ist. Ich selbst bin fast jeden Tag im Büro, aber nicht die ganze Zeit. Und dann haben wir noch die 2 ITler und diejenigen vom Marketing, die arbeiten hauptsächlich remote, so wie ihr arbeitet, kommen aber im Schnitt so einmal die Woche ins Büro. Also so ist so eine Mischung, sage ich mal. Ich habe das erste Mal von dir ähm, gehört, und da hattest du, glaube ich, das Büro auch gezeigt. Ich weiß nicht, ob es das gleiche war, in einer Doku, wo es um Gehalt geht. Da warst Ja. du, glaube ich, der am meisten verdient hat. Da ging es also bei Aktienfinder auf jeden Fall schon besser voran. Und da waren ganz viele verschiedene andere Personen in verschiedenen Berufsständen, was man so verdient. Wie ist es zustande gekommen? Wie bist du in dieser Doku gelandet? Das war der Star-Designer. Also, ich bin ein bescheidener Mensch, angeblich, sagen mir andere immer mal wieder. Und der Juri ist einfach hingegangen und hat sich bei Lohnt sich das, so heißt das Format, hat
nicht da, weil das ist ja so personenbezogen, ne? Wer verdient was? Und da gibt es immer eine Person, die halt gefilmt wird, hat sich, hat mich quasi beworben da, ohne dass ich es gewusst habe. Und da hat er so irgendwas designt, was die gesagt haben beim Bayerischen Rundfunk. Sowas Cooles haben die noch nie gekriegt. Und erst als die ihm geantwortet haben, hat er mir gesagt, übrigens, ich habe mich da beworben bei so einem Ding, das heißt, lohnt sich das? Und die sind daran interessiert, wie so, what? Und da hat er mich natürlich schon quasi gehabt und in Anführungszeichen schon fast dazu gezwungen, da mitzumachen. Habe ich aber auch gerne gemacht und es war ein Heidenspaß. Mega, ja. Da bin ich auf dich persönlich zumindest erstmal aufmerksam geworden und Ah ja, Aktienfinder da auch, aber ja, die Doku hatte ich geguckt, ist schon ein paar Jährchen her, glaube ich. hat es ja was gebracht. Ja, auf jeden Fall. Also ich meine, das ist sowas, A, es ist ein guter Clickbait-Artikel und in Deutschland ist ja generell über Gehalt zu sprechen, machen nicht so viele, vor allem nicht öffentlich. Und Mhm. da finde ich sowas auch immer wichtig. Hat mich immer sehr interessiert. Ich war auch immer sehr transparent mit meinem Gehalt zu, was meine Arbeitgeber nicht immer toll fanden. Aber ja, ich fand es super. Das ganze Format finde ich super. Um Ja, Leuten ein ja, bisschen das Einblick zu Gehalt ist geben. ja nur, das Gehalt ist natürlich schon was, was ganz extrem viele Leute interessiert. Aber im Prinzip geht es ja darum, auch den Alltag zu filmen Ja. und wie so das Leben abläuft da. Das ist also noch viel mehr in der Doku. Ja. So, Mhm. dann würde ich sagen, wir gucken mal in das berühmte Tool rein, Aktienfinder. Ich würde meinen Screen mit euch teilen, mit dem Chat, mit der Community und ich teile ihn einmal mit dir, Thorsten. Der Mhm. Nachteil ist, lieber Chat, man sieht den Thorsten dann gleich nicht mehr. Warum? Weil mein Setup blöd ist. Das werde ich noch aufs neue Jahr fixen, ich schwör's euch. Aber ihr hört zumindest den Thorsten und der Thorsten hat den Screen richtig im Blick. So, Mhm. jetzt solltest du, Thorsten, das Tool Ich sehe sehen. Ebbe. Ja, genau. Perfekt. Und die Community auch. Wir sind auf Aktienfinder und was wir gesagt haben, war im Prinzip, lass uns mal ähm, von mir als Nutzer ausgehen, der Aktienfinder noch nie genutzt hat. Ich möchte neue Dividendenaktien finden, gute Dividendenaktien für einen Sparplan, denn ich persönlich bin ein Dividendenfan, wie man weiß, im Stream und das Depot, das ich nächste Woche teilen muss, braucht ein, zwei neue Aktien. Sagen wir mal im Idealfall aus Deutschland oder Umgebung, weil da bin ich tatsächlich untergewichtet. Oder ich habe nicht sehr viel Home Bias. Deswegen gute Dividendenaktien in Deutschland. Ist ja erstmal gut, dass du nicht so viel Home Bias hast. Hat in der Vergangenheit nicht geschadet. Das stimmt. Geh vielleicht erstmal auf die Startseite, dann, um die Zuschauer besser abzuholen. Ne? Genau, das ist die Startseite. Ähm, wir haben da viele Sachen. Also wenn du kurz mal über Aktiensuche hoverst, oben in der Navigation, da poppen einige Sachen auf. Also das Haupttool ist der Aktienfinder, da brauchst du nicht draufdrücken. Mhm. Und dann gibt es noch Dividendenkalender und so andere Listen. Relativ oft liest man das Wort Dividende und da sieht man schon, auch wenn es jetzt keine spezielle Seite, wenn es keine spezielle Seite ist, nur für Dividenden, also viele Leute, wie du es somit, interessieren sich einfach für Dividenden Ja. wenn es dann darum, wenn sie den Aktienfinder nutzen. Und das ist ja auch alles nachvollziehbar und Dividenden sind was Feines. Jo, wenn du jetzt halt so sagst, du willst ein paar Aktien finden und du hast auch schon mal deine Anlagestrategie, dann kannst du jetzt gerne zum Aktienfinder zurückkehren, da Mhm. draufklicken zum Aktienfinder. Genau, nur damit die Leute das mal gesehen haben, wie sie da hinkommen. Und dann gehst du das Ganze ja über Sparpläne an, hast du gesagt. Mhm. Da gibt es ja dann die erste, zweite, dritte, vierte, fünfte Spalte, die heißt Sparplan. Da sieht man dann, wo Ja. welche Aktie sparplanfähig ist. Ne? Ja. Das heißt, wenn du jetzt nur ein Depot hast oder irgend sowas, zum Beispiel, wo bist du denn unterwegs? Wo sparst du? Ich hab Depots bei Comdirect, sagen wir mal Comdirect, Scalable und Trade Republic. Okay, also bei der Consors, die haben mit Abstand das größte Angebot an sparplanfähigen Aktien Mhm. seit ein paar Wochen. Das siehst du auch, wenn du einfach nur so ein bisschen runterscrollst, so ein bisschen scrollst und dann guckst du. Ah ja. Also fast immer ist die Consorsbank mit sparplanfähig. Ne? Oder sogar ausschließlich die Consorsbank. Ich will Ja. jetzt an der Stelle keine Werbung machen. Aber das ist halt wichtig, weil ich mache auch teilweise Formate, wo es zum Beispiel ein Charterdepot und jetzt kleiner Teaser, Weltpremiere. Wir werden auch noch ein neues Depot auflegen, Dividendendepot heißt es dann. Mhm.
Und das geht auch über Sparpläne. Und da ist es ja absolut kriegsentscheidend, dass du eine gute Auswahl hast an qualitativ hochwertigen Aktien. Ja, Deshalb ist die Anzahl der Aktien eigentlich das A und O. Ist wichtiger, als ob ich jetzt 1,5% bezahle an Gebühr oder nicht. ja. Ist meine Meinung, weil bei Scalable hast du gerade so 400 Aktien, die sparplanfähig sind momentan. Die wollen es auch erhöhen, nur als Beispiel. Bei der Comdirect hast du wahrscheinlich auch nur 400 oder so irgendwas, um den Dreh wahrscheinlich. Und das ist es 5000 halt deutlich besser, ne? Ja, Okay, aber das ist nur mal so am Rande. ja. So, jetzt stelle ich dir eine Frage. Mhm. Wenn du jetzt sagst, du willst Dividendenaktien, willst du dann eher Dividendenaktien haben, die schon eine relativ hohe Anfangsdividendenrendite haben, oder willst du eher so auf Dividendenwachstum, also niedrigere Dividendenrendite am Anfang, kann gerne sein, aber dafür sollen die dynamischer die Dividende steigern. Was hast du Also, denn gerne? wie hoch die Dividendenrendite jetzt ist, ist mir nicht so wichtig, weil mein Anlagehorizont noch relativ weit ist. Mir geht es da mehr um Stabilität und Okay. Wachstum. Perfekt. Dann siehst du, warum sage ich perfekt? Weil da schon ein gutes Ranking ausgewählt ist. Das heißt, ausgewähltes Ranking. Zweite Linie von oben, diese blaue, da steht Rankings drauf. Und das Ranking heißt Dividendenwachstum. Da geht es dann zum Beispiel darum, dass die Zieldividendenrendite nur 1,5% beträgt. Dann gibt die Kategorie 100 Punkte. Mhm. Ne? Also, was heißt Ranking? Ranking heißt, das ist die zweite Spalte, die heißt Ranking, die so farbig ist. Die zeigt dir, wie gut für die Anlagestrategie, die du da im Ranking definierst, die Aktie jeweils geeignet ist. Ja? Und Je mehr Punkte, desto besser. okay, und welche, also ich sehe hier die Dividendenrendite, die könnte ich jetzt hochmachen, aber ich sollte eher Dividendenwachstum oder ähnliches Also hochziehen? gibt schon eine gewisse Voreinstellung, aber wir können ja mal so machen, zieh mal die Dividendenrendite auf 10% und dann beachten wir mal auf die Ranking-Spalte. Jetzt hast du gesehen, wie sich Mhm. das geändert hat? Ja, Weil du das jetzt extrem anspruchsvoll gemacht hast, sind alle Punkte quasi von jeder Aktie, von jedem Ranking ja. durch die Bank nach unten gegangen. Ist natürlich jetzt nicht realistisch, ja, was du da hast. Aber das Coole ist, dass bei dem Ranking musst du auch gar nicht in Anführungszeichen realistisch sein. Beim Filter musst du realistisch sein. Weil wenn Mhm. du im Filter lauter unrealistische Bedingungen eingibst, dann fliegen irgendwann alle Aktien raus und hast du keine einzige mehr. Ne? Ja, Ist ja weggefiltert. ja. Aber beim Ranking kannst du hingehen und so ein bisschen wünsch dir was spielen. Und die Aktien bleiben ja trotzdem da. Und du siehst ja trotzdem noch dann so eine Spanne zwischen 0 und 100. 100 hat halt keiner mehr irgendwann, weil es zu unrealistisch ist. Ja. Aber es ist vielleicht zwischen 0 und 70 immer noch oder so irgendwo. Das heißt, es ist immer noch in Anführungszeichen sinnvoll, was dann dabei rauskommt. Okay. Ich sag den meisten Leuten, wenn die damit arbeiten, am Anfang erstmal mit ganz wenig Kriterien starten, ja, um nicht gleich hier Overengineering zu betreiben. Also du könntest jetzt mal auf Ranking Lernen drücken, zum Beispiel. Auf Das ist oben ein Ranking Button beim leeren, ja. Ranking. Ah Ja, ja. du bist echt schnell. Siehst du jetzt, das Ranking ist jetzt komplett leer. Es gibt Ja. keine Punkte. Das soll man auch was ausrechnen, wenn man kein Kriterium hat. Mhm. Jetzt kannst du bei der Dividendenrendite, wo du gerade eben schon warst, kannst du jetzt zum Beispiel mal sagen, 100 Punkte wäre für dich, wenn die Dividendenrendite wie hoch wäre. 100 Punkte. Ja, also du wärst voll zufrieden, wenn die Dividendenrendite wie hoch wäre von der Aktie. Dann wärst du voll Ähm, glücklich. bei 3,5% wäre ich sehr Okay, glücklich. perfekt. Zack, jetzt siehst du schon. Jetzt siehst du direkt, weil das einzige Kriterium ist, 3M hat es erfüllt, AP Möller-Maersk hat es auch erfüllt, 7C Solarparken ist zu 70% von 3,5% Dividendenrendite, 2,45. Ich sehe ja schon die Spalte Dividendenrendite rechts, sehe ich schon, kann ich jetzt schon ablesen. Ne? Also das ist jetzt das eine Kriterium. Ja. Jetzt kannst du wieder nach oben gehen. Ja, Warte genau, mal, das ich ist sehe die Spalte 13, Dividendenrendite. 16%. Das ist die Dividendenrendite immer zum aktuellen Kurs, ne? Also wenn ich, Immer zum aktuellen ja, Kurs, bezogen auf die letzten 12 Monate, ja, kumulierte Dividende der letzten 12 Monate. Wenn du jetzt auf AP Möller-Maersk gehst, dann wirst du wahrscheinlich sehen, dass da eine Sonderdividende ausgeschüttet wurde. Drück mal drauf. Also man selektiert die Aktie, indem man ach so, nicht da drauf Entschuldigung, ja. drückt, sondern überall, nur nicht auf die Links. Ja, verstanden. Wo Überall, drauf? nur nicht auf die Links. Da zum Beispiel. Mhm. Du hast schon ausgewählt. Du hast schon ausgewählt. Ah, okay. Möller-Maersk. Also, ach so, ich muss es vielleicht sagen, der Aktienfinder ist anders aufgebaut wie andere Screener. Weil hier, wenn du im Screener bist, es gibt keinen Seitenwechsel mehr. Der untere Ach, Teil da ist ist es, der jetzt Teil, sehe ich es. Mhm. ist der Teil, der die Aktie zeigt. Ah ja, Ne? Na, da perfekt. wechselst du. Es gibt keinen Seitenwechsel.
Und Perfekt. ja, hier siehst du unten, wie hoch die Dividendenrendite extrem hoch ist. Du siehst aber auch, dass waren die Corona-Profiteur von knappen Lagercontainern oder was weiß ich. Auf jeden Fall ist das Geschäft extrem gut gelaufen. Du siehst, was für ein außerordentlicher Gewinnsprung da war. Mhm. Ja, da haben die auch die Aktionäre partizipieren lassen Und Payout ist, mit ist eben dieser hier, ne? Das ist der dieser Sprung. Ausschüttungsquote. Krank. Momentan sieht man jetzt alles, kannst du wegklicken, dann Payout und so. Ah ja, Zum Dividende, Beispiel, operativer Cashflow. Ah ja, da gab es die ja, heftigen Sprünge. hier siehst du dann die Dividende und den Gewinn und siehst du halt das extrem hohe Gewinn, extrem hohe Dividenden. Und du siehst aber auch, dass die Dividende wieder gekürzt wird. Ne? Ja. Du kannst auch, hier oben sind ja unterschiedliche Reiter. Siehst du den Reiter Dividendenturbo, der dritte von rechts? Ja. Ja, da siehst du die Entwicklung der Dividendenrendite. Ne? Da siehst du auch jetzt, das ist 2017 und dann siehst du hier, da wo Prognose ist, Mhm. das ist die aktuelle gewesen, das ist jetzt schon die Prognose und du siehst dann die Dividendenkürzung wieder. Also die 16% sind also, so wie man es auch erwarten kann, bei so einer hohen Dividendenrendite nicht weiterhin zu erwarten. Ja. Also zum einen, ich finde eure Charts mega. Die sind sehr professionell. Ich mag es, wie die aussehen und natürlich extrem informativ. Ich habe die ich folge schon eigentlich, seit ich mit meiner kleinen Finanzjourney gestartet habe, schon bevor ich Parkett gegründet hatte, 2018, folge ich dem Aaron von Homo Economicus. Der nutzt ja euer Tool sehr Ja, extrem. ja. Und da habe ich es quasi immer gesehen, wie er darauf schaut. Ich finde die Charts einfach mega gut, auch hier im Qualitätscheck abartig. Ist am Anfang erstmal Ja, viel also das ist, Information, aber sobald man mal drin ist, wirklich Wahnsinn. ja, das Coole ist ja, die sprechen ja alle miteinander. Wenn du im Qualitätscheck gehst, da hat Ja. jeder Chart, also das ist quasi, was versucht worden ist ein rundes Bild zu machen vom Unternehmen. Natürlich Mhm. fundamental, ne? Und die sprechen miteinander. Das heißt, es gibt Verknüpfungen, also inhaltliche Verbindungen zwischen jedem Chart. Zum Beispiel links oben siehst du den Gewinn, ne? Ja. Und dann wie setzt sich der Gewinn zusammen aus Umsatz und Margen? Das siehst du dann rechts oben. Mhm. Und links unten hast du dann die wichtigen Bilanzpositionen und aber auch wieder Free Cashflow nach Dividenden. Das ist dann diese grün schraffierte Fläche, was quasi überbleibt, ne? Mhm. An liquiden Mitteln, was ja jetzt wieder Cashflow bedingt ist. Die Cashflow siehst du dann aber auch links oben und rechts unten siehst du dann noch der spricht weniger mit den anderen Charts. Rechts unten siehst du dann auch noch, wie die Aktienrückkäufe, die Anzahl der ausstehenden Aktien und wie die sich auf den Gewinn auswirken. Ja. Ne? Ob das Gewinnwachstum quasi organisch ist oder ob das und wie viel davon gepimpt wird Mhm. durch Aktienrückkäufe beispielsweise. Und Also AP Möller-Mars ist jetzt keine Super-Duper-Aktie, ja. ja, Also für solide Dividenden. Das siehst du übrigens auch. Es gibt auch Kennzahlen. Äh, also es gibt eine Menge Kennzahlen, die man hier unschwer erkennen kann. Alles, was blau hinterlegt ist, sind Kennzahlen, die was mit der Dividende zu tun haben. okay. Das sind alles irgendwie dividendenbezogene Kennzahlen. Alles, was grün ist, hat irgendwas mit Gewinn, Umsatz, Cashflow zu tun. Ne? Ja. Und dann kommen noch andere Farben, da geht es um Bewertung, um Verschuldung und um die Kursentwicklung. Wenn man zurückgeht auf die blaue Fläche, also auf die blauen Kennzahlen, da gibt es eine, stopp, genau, perfekt, die ganz rechts jetzt, die heißt Stabilität Dividende. Siehst du Mhm. das? Ja. Genau. Ah, krass. Und das geht von -1 bis +1. +1 beste, -1 am schlechtesten. +1 wie mit dem Lineal gezogen nach oben Richtung Norden, so wenn man es haben will. Und du siehst jetzt also 0,47, das ist schon relativ schlecht. Da gibt es auch so eine Warnung hier am Tooltip. Weiß nicht, Ja. ob man das jetzt sieht. Sieht man jetzt, ich sehe es nicht, Also aber das Tooltip sehe ich nicht, aber ich sehe die Warnung. Doch, doch, jetzt sehe ich es. Jetzt sehe ich es. unzuverlässige Unzuverlässige Entwicklung. Entwicklung der Dividende. Siehst du das? Ja. Genau. Das heißt, wir haben zwar dieses ganze Dividendenaristokraten-Ding und seit wie vielen Jahren die Unternehmen ihre Dividende steigern und so, aber ob es ein zuverlässiger Dividendenzahler tatsächlich ist oder nicht, das erkennst du am besten an dieser Kennzahl Stabilität Dividende. Ja. Und rechts daneben ist die Stabilität Gewinn, ne? Die ist genauso schlecht bei Möller-Mars, die ist 0,4. Und wenn natürlich ein Unternehmen keine stabile positive Gewinnentwicklung hat, kann es auch unschwer ein stabiler Dividendenzahler sein, ne? Ja. Zuverlässiger Dividendenzahler. Kann ich mir die rausfiltern jetzt?
Ja, das geht. Also jetzt hast du von Filter gesprochen. Jetzt gehen wir nach oben. Mhm. Also ja, genau, über das Ranking. Du hast jetzt Filtern gesagt. Filter macht man im Filter, genau. Jetzt könntest du nämlich gleich sagen, hier gibt es Stabilität der Dividende, zweite Reihe von oben. Also du kannst auch gerne schon andere Sachen. Kannst auch, Ah ja, ich sehe es. kannst auch Stabilität, schon gar Gewinn. Also Dividendensteigerung verhält. Stabilität, Okay. Gewinne, zweite Reihe von rechts, zweite Spalte von rechts. Also du musst ganz dran, also nach rechts gehen. Jetzt eins tiefer noch. Genau. Jetzt könntest du sagen, ich will nur echt gut zuverlässige Dividendenzahl haben. Kannst auch größer gleich 0,9 machen. Bleibt genügend übrig. Genau. Und jetzt kannst du die wieder zuklappen und dann kann man mal gucken, was jetzt im Screener übrig geblieben ist. Ist das schon gesetzt? Muss ich nirgends Nee, klicken? Ah ja, ist schon gesetzt. Perfekt. ist schon gesetzt. Perfekt. Dass das Ranking jetzt so unterschiedlich ausfällt, hat einen anderen Grund. Da geht es ja jetzt um die Höhe der Dividendenrendite. Ne? Ja, Deshalb gibt es hier keine direkte Korrelation. ja. Aber geh einfach mal, jetzt hast du 3M, das kennt jeder, das ist langweilig. Geh mal auf die First Source, das kennt nicht jeder. Auf? First Source, das ist der allererste ganz oben. First Ich Source. dachte, das Okay, findet die man kenne ich schnell. auch nicht, noch nie gehört. So, und jetzt gehen wir nach unten. Jetzt siehst du diese blauen Balken mit der Dividende. Das Sieht doch sieht schon mal, zuverlässig aus, sieht oder? schon mal okay aus. Sieht zuverlässig aus, genau. Und du hast ja auch die Prognosen hier. So gibt es auch keine prognostizierte Kürzung. Ja, Jetzt kannst du quasi alle durchklicken und du wirst fast überall so eine Linie, so eine Entwicklung sehen. Müssen wir jetzt natürlich nicht für alle Unternehmen machen, aber kannst du ja mal beispielhaft für ein paar machen. ja. Ja? Da sieht man halt, dass die Dividendenrendite steigt im Zeitverlauf. Ja, das hast du jetzt nur über diese eine Kennzahl quasi rausgefiltert. Ja, sehr geil. Also Also Activision Blizzard war doch gerade in weil den ich habe Nachrichten, jetzt ne? von Microsoft übernommen. Das ist jetzt deshalb kannst du jetzt vergessen, was die Prognosen sind, auch diese prognostizierte Dividendenkürzung. Die werden im nächsten Jahr von Microsoft gekauft. Beziehungsweise FTC hat es gerade gechallenged. Die verklagen die gerade da drauf. Ah, okay, da bist du jetzt informierter wie ich. Die waren gerade Die heute in den Analysten, News oder gestern, deswegen. ja, die Analysten haben vielleicht schon keinen Bock mehr, das zu schätzen, weil es nicht mehr lohnt. Auf jeden Fall ist es ein Sonderfall, will ich damit nur Ja, sagen. Ja? ja, auf Activision. jeden Fall. Mega. Okay. Genau. Also, jetzt können wir hingehen. Unsere Mission ist ja, dass du bevorzugt, also dass du stabile Dividendenzahler willst mit dem dynamischen Dividendenwachstum, Ja. bevorzugt nicht USA, ich sag's mal so, also Deutschland oder vielleicht auch andere Länder, aber nicht Mhm. USA. Und könnten wir das Ranking jetzt noch ein bisschen verfeinern. Ja. Also lass gerne mal gucken, ob wir nicht was Deutsches finden, denn ich hatte Ja, den okay, Use Case tatsächlich. Dann geh in den Filter und dann geh auf Land, oberste Zeile, Ich dritte bin Spalte schneller, von wenn ich rechts. so suche. Perfekt. Land. Warte mal, was? Genau, kannst Land? einfach aufklappen da. Ah ja. Dann kannst du Deutschland eintippen oder so. Perfekt, das war's schon. Genau. Kannst du ja zuklappen, wenn du möchtest. Und dann kannst du beim Ranking noch vielleicht Zuwachs der Dividende, weil es soll ja dynamisch sein, auf die letzten 5 Jahre. Da kannst du mal voll hochdrehen auf 25% oder so. Ist ja kein Filter, wie gesagt. Jetzt hat sich das Ranking geändert, ne? Ja. Und du siehst, dass es jetzt schon ziemlich heftig ist. Das ist Ähm, ein also, krasses Tool, Thorsten. dass das Ranking heftig ist, weil die Scores, hohe Scores werden kaum noch erreicht. Kann kommen, können wir uns mal angucken. Kenne ich übrigens nicht. Aber nur mal so fundamental. Jetzt kannst du nur runterscrollen. So, die haben jetzt die Dividende dynamisch gesteigert, ja. Was Wie ist man Camcom? Warte mal kurz. Unternehmensprofil, ein Infrastruktur. IT-Unternehmen, Cloud. Ja, Cloud wächst mit 30% im Jahr, so Pi mal Daumen. Geil. Äh, Also hat schnelles Wachstum hingelegt. Du siehst aber von den Prognosen her, dass das jetzt ein bisschen abnehmen soll, das Hm. Dividendenwachstum. Es gibt auch eine Kennzahl oben, die heißt prognostiziertes Dividendenwachstum. Und man sieht halt auch, dass ja, die haben schon stark die Dividende erhöht zwischen 2017 und heute. Aber die haben halt von einem sehr niedrigen Wachstum aus, die sind ja von einer sehr niedrigen Dividende ausgegangen. Ne? Ja. Und machen es auch noch nicht Also so lange. man sieht schon, das Dividendenwachstum, das wird wohl nicht so durchzuhalten zu sein. Und so eine Aktie,
da machst du die meiste Rendite aber auch normalerweise nicht durch die Dividende, sondern durch Kursgewinne. Du kannst mal auf fairer Wert gehen. Das ist ein Reiter weiter rechts. Oh Gott, bei dir ist halt alles eingestellt. Ne? Das sieht natürlich sehr, sehr verwirrend aus. Du kannst mal alles wegklicken, bis auf den Kurs. Okay, warte, bis auf den Kurs. So. Genau. Es gibt übrigens so einen Save-Button rechts oben, Ah ja. wo Log. Ja, so, genau. Wenn wir jetzt wieder was machen, dann ist es sauber. Genau. Und jetzt siehst du hier, die haben natürlich korrigiert im Tech-Crash und so weiter. Aber im Prinzip siehst du hier, dass die Aktie bis 2021 super gelaufen ist. Also wahrscheinlich hast du damit hast du Amazon mal locker outperformt. Ne? Ja. Du kannst auf den Kurs irgendwo in 2008 einfach mal draufklicken. Irgendwo 2008, das 2008. gehen wir ziemlich weit zurück. Gehen wir ziemlich weit zurück. Ja. Klicken wir dann auf den Kurs. Klicken wir dann auf den Kurs drauf. Ja. Einmal. Siehst du, jetzt hast du ja. einen Punkt gesetzt. Ja, okay. Jetzt klick mal da beim All-Time-High, so irgendwo in die Nähe. Zack. Genau. Und da hast du jetzt jährlich eine Rendite gemacht Moment, ich muss mal was wegschieben, durchschnittliche Rendite von 31,6%. Also du hast damit Amazon outperformt. Wenn du 1.000 Euro investiert hättest, jetzt kommt hätte Fahrradkette, wenn du 1.000 Euro investiert hättest im Jahr 2008 ist es ja dann, ne? Ja. Bis heute, da hättest du aus 1.000 Euro 40.000 gemacht. Ja. Und keiner von uns kennt die Aktie. Eine Schande. Crazy. Ja, Crazy. also das ist jetzt aber nicht quasi eine Aktie, die wahrscheinlich für dich als Dividendenstratege so interessant wäre. Und ich muss mal kurz dazwischen schmeißen, dass hier nix Anlageberatung ist, meine lieben Freunde. Ähm, Ja, richtig. unglaublich. Also, Weder von dir noch von mir. Du kannst nach Ranking einfach mal sortieren, dann ja, dann haben wir die interessanten oben, ja. die potenziell interessanten. Und können wir auch sagen, also, wobei ich bin bei Camcom gar nicht sicher, also ich meine, seit 2008 geht es schon los. Die Dividende haben sie aber erst angefangen auszuschütten. Oder warte mal, ich tue die hier wieder einblenden. Wo war das? Fairer Wert. Hier blende ich die Dividende nochmal ein. Hier ist oben Dividende. Da ist sie, ja. Weiter nach links. Ja, okay, die haben 2010 angefangen, also sind die schon seit über 10 Jahren dabei mit Dividendenausschüttung. Von Ja. dem her, das ist Du okay. siehst übrigens auch, wie viel von der Rendite der Dividende zu verdanken ist und wie viel im Kursgewinn. Ne? Von den 40.000 Euro, die mittlerweile natürlich nur noch 20.000 Euro oder so wären, ne? Weil wir haben es ja beim Alltime-High gemessen. Da siehst du dann, dass nur 2.000 davon tatsächlich der Dividende dann zu verdanken sind. Ja, mittlerweile sind es sogar nur 14, knapp 15.000 Euro. Ja, ich Ja. speichere mir das nochmal mit Aber Dividende. das war vorhin schon relativ klar, dass bei so einer Aktie die meiste Rendite aus Kursgewinnen kommt und nicht Ja. von Dividenden. So, und wenn wir jetzt haben wir ein bisschen nach Ranking gefiltert, Camcom ist da ganz oben, aber da kommt schon das nächste, was ich noch nie gehört habe, deutsche Aktie, SecuNet Security Network. Ja, Auch guck mal, das, eieiei, da ist sogar noch eine Sonderdividende dabei, glaube ich. Das ist dann das der hellere hier, Blau. Ja. Das ist auch so eine IT-Ding, ne? ja. Also die sind mir vor allem, wenn sie so, weißt du, so hochschießen ab 2016 und jetzt wieder fallen und so weiter, sind nicht gerade die Aktien, die mich interessieren, aber ich weiß nicht, welche Metrik könnte ich denn jetzt sagen? Also, ich sag's mal so, was. Du kannst jetzt noch Gewinnstabilität nehmen und Ja, Anzahl der Jahre Ausschüttung, auch gerne, wie lange die schon steigern. das finde ich So doch ein gut. klassisches Maß. Das nehmen wir aber als Filter. Ähm, Stabilität des Stabilität ist Gewinns. wir machen mindestens 0,8, genau. Und jetzt könntest du zum Beispiel noch so einen Klassiker nehmen, sagen, Dividendensteigerung seit 10 Jahren oder irgend sowas. Dann hast du ja schon Dividendensteigerung Unternehmen, die seit relativ lange, 10 Jahren. länger ausschütten. Sehr Man gut. müsste auch sagen, in Deutschland ist nicht so dolle, ne? Ich sehe schon, jetzt wird das Ranking schon ein bisschen dunkel Ja, hier. also wir haben komplett DAX, SDAX, TechDAX, MDAX und so weiter drin, aber es gibt halt nicht so super viel in Deutschland. Ja, aber das sieht auf jeden Fall, Bächle kennen wir, Fuchs Petrolub kennen wir. das sieht auf jeden Fall stabiler aus. Eher so mein Ding. SAP ist Ja, bei du mir, kannst auch jetzt gerne noch den Gewinn mit einblenden, damit man auch sieht, dass das qualitativ eher ein hochwertiges Unternehmen ist oder nicht. Ne, das ja, siehst du die Gewinnentwicklung jetzt bei SAP. also SAP ist bei mir eher aus Überzeugung ein Nein. Deswegen, Ja, es darf nicht in mein Portfolio. Fuchs Petrolub, Schmiermittel, Öl und so Zeug. Ne?
Sehr, sehr mächtig. Okay, oh, Cewe, Aber die kenne ich doch hier. Das ist doch die Fotobude. Die gerade den Executive-Streit haben, ne? das weiß ich jetzt auch gerade nicht. Du bist besser informiert als ich. Blend mal den Gewinn ein nochmal, die Gewinnentwicklung bitte. Ah, ich mache direkt Wie auf so aussieht. Speichern. So. Ja, sieht gar nicht schlecht aus, ne? Ich Man habe einen kann ja nochmal Tweet gesehen ins von Ding. Christian Röhl. Der hatte das kritisiert, wie sich die da streiten. Ich glaube, das war Christian Röhl. Ähm, Okay. Wie die sich gerade am Streiten sind und wie jetzt irgendwie der Chef rausgepusht wurde und da gibt es jetzt ein bisschen Machtkämpfe bei denen. Auch nicht unbedingt eine Kaufempfehlung, ne? Nee, Und sowas. sowas ist immer ungünstig. Aber ich finde es interessant, dass die da auftauchen. Ich meine, ich kenne die nur durch dieses Fotobuch, das halt mal, keine Ahnung, hat man mal bestellt oder man sieht mal die Werbung. Aber ich wusste weder, dass die an der Börse sind, noch, dass die eine Dividende zahlen zum Beispiel. Mhm. Simrise habe ich auch schon Also mal wir gehört. haben halt extrem viele Dividenden weggefiltert durch 10 Jahre Dividendensteigerung. Guck Ja, mal, wie schön das aussieht. Ne? ja. Das sieht wunderbar aus. Also viel schöner kann es ja gar nicht sein. Die ISIN muss ich Rein mir von direkt aufschreiben. Simrise. Guck mal hier. Die behalte ich direkt da, die gucke ich mir danach nochmal an. genau. Packe ich die direkt ins Portfolio. Ja, keine Kaufempfehlung. Nee, Ja. ich will noch ein bisschen mehr über die Firma Es selber sind fast lesen. alles IT-Buden. Ne? Also der Hauptteil hat was mit IT zu tun. Ja. So mindestens 50%. Anbieter Aber von die machen Duft- und kleiner. Die machen Geschmacksstoffen. Duft- und Geschmacksstoffe, Kosmetik und so weiter. Scheint ein Zulieferer zu sein für Parfüm und Lebensmittel. Ne? Kommentar kann ich mir Da reinmachen kannst du als was rein, persönliche da, Notiz. da kannst du was reinschreiben, mach mal irgendwas, riecht gut. Und wenn du das speicherst, dann hast du das nicht nur da, sondern auch im Screener wird es dir angezeigt. Wenn du jetzt in den Screener gehst, gibt es ja so eine Sprechblase, rechts neben Symrise, neben dem Titel. Also ganz links in der Spalte. Ah, ja. Kannst du dir das jetzt im Tooltip anzeigen lassen. Okay, sehr gut. Das Mit den Tooltip, Tooltips klappt hier irgendwie nicht so, das aber ist es vor allem normalerweise. dann immer ein bisschen klein, aber ich weiß, was du meinst. Das ist der HTML-Titel, da ist er. Hier steht Ja, den kann ich auch nicht nicht größer machen, runterladen. leider. Das Aber ja, passt. Mhm. sehr cool. Sehr, sehr Also cool. wenn du da jetzt nichts hast und weitersuchen willst, dann wird es sich halt anbieten, im Filter zu sagen, okay, 10 Jahre Dividendensteigerung muss nicht sein. Wir könnten zum Beispiel auch sagen, 10 Jahre die Dividende nicht gekürzt. Ja, Und dann würde die Liste wieder länger werden. okay, okay. Die deutschen Unternehmen sind ja nicht dafür bekannt, ne, dass die jetzt hier Stimmt. Unmengen an Dividendenaristokraten hätten. Das stimmt. Also das ist wirklich, Thorsten, das ist ein abartig mächtiges Tool. Ich finde, und ich bin froh, dass ich selber jetzt gerade durch dich persönlich ein kleines Tutorial bekomme, weil wenn alles eingeblendet ist und so weiter, ich persönlich habe mich da noch nicht direkt zurechtgefunden, aber jetzt, wo ich mal weiß, okay, wo gucke ich hin, wo muss ich hingucken, was muss ich klicken und dass ich mir das alles erstmal simpler gestalten kann, sehr geil. Also, Mhm. sobald man mal drin ist, wirklich gut. Ich glaube auch, dass dieses ganze Video hier als tolles Tutorial für die Parkett-Community ähm, zählt oder vielleicht auch für jemand anders, wenn er oder sie es sieht, als kleiner Einstieg in den Aktienfinder. Ja. Richtig, richtig mächtig. Wir haben auch Einführungsvideos auf unserem Aktienfinder YouTube-Kanal, aber das ist jetzt natürlich auch schon schön, weil es im Dialog stattfindet und weil wir jetzt quasi ein Ziel haben. Ne? Ja. Du hast ja die Anlagestrategie vorgegeben. Und das möchte ich auch direkt an unsere Community hier geben. Das hat mir der Thorsten nicht gesagt, das weiß er auch nicht, was ich jetzt sage, aber ich habe selbstverständlich mich etwas umgehört, auch schon lange bevor ich mit Thorsten gesprochen habe, über Aktienfinder und über Thorsten. Und eins haben mir alle Leute gesagt, der Qualitätsanspruch vom Thorsten an sein Tool und an seine Daten ist so hoch wie von niemand anders von den Leuten, die mir das gesagt haben. Das habe ich jedes Mal gehört, wenn ich gefragt habe, hey, kennst du Aktienfinder, kennst du den Thorsten, was hältst du davon und so weiter. Also es gibt wenig Tools, denen mehr Vertrauen geschenkt wird, was die Datenqualität betrifft. Und wenn man sich anschaut, wie viele Daten da hinterlegt sind, wow, richtig, richtig gut. Ja, wir berechnen ja die Kennzahlen selbst. Ne? Ja, Wir berechnen fast alle Kennzahlen selbst. Gewinn pro Aktie zum Beispiel das nicht. Das nehmen wir 1:1 von FactSet. Aber was hier oben steht in der Tabelle, im Screener, das berechnen wir alles selbst. Und das ist bei euch wahrscheinlich genauso. Man muss sich dann immer Gedanken machen nach der Methode, wie man das berechnet und so. ja, Und dann kriegst du teilweise, wenn du dann zu tief reingehst, dann fängt es schon an, dass du beim KGV langsam ins Zweifeln kommst, weil du dann merkst, wie
in der Finanzindustrie teilweise das KGV berechnet wird, auf eine Mhm. fragliche Art und Weise, gerade das historische KGV, wo die nur einen Kurs nehmen vom Geschäftsjahres, vom Kalenderjahresende, den letzten Kurs, der letzte Kurs wird da genommen, Krass. durch den Gewinn geteilt, vom gleichen Jahr oder gerne auch versetzt, wenn das Geschäftsjahr schon im Juni zu Ende ist. Dann wird der Kurs, dann nehmen die den Gewinn bei Microsoft zum Beispiel, um es konkret zu machen, von Juli bis Juni, ne? Und dann nehmen die den Gewinn von Juli bis Juni und dann vom selben Jahr des Juni, vom Juni, aber vom Dezember, also wo der letzte Kurs ist, dann nehmen sie dann den Kurs und dann teilen sie den Kurs von Ende Dezember durch den Gewinn der eines Geschäftsjahres, das schon seit 6 Monaten ausgelaufen ist. Mhm. Und das ist Standard. Krass. Dann denkst du dir teilweise schon so, okay, machen wir doch lieber ein bisschen anders. Ja. Mhm. Ich persönlich habe dann auch, also das geht uns ja bei allem so, das geht uns bei den Berechnungen der KPIs für die Portfolios so, aber auch bei einzelnen Aktien, wo ich Mhm. persönlich halt auch sage, okay, ich bin kein Experte in den Finanzkennzahlen an sich, dann bin ich immer unsicher, ob ich mir eine zu große Last aufhalse, das selber auszurechnen und es noch fehleranfälliger ist oder ob ich mich auf einen externen Datenprovider verlasse. Aber wir hatten es jetzt immer häufiger, dass wir auch gesagt haben, wir berechnen es selber und beziehen dann halt Finanzmathematiker mit ein, die, sagen wir mal, das nicht nur studieren, sondern praktizieren jeden Tag und geben denen quasi den Code, die Berechnung und die Ergebnisse und fragen sie, sieht das Ja. alles plausibel aus? Weil, ja, ich bin da einfach es wäre vermessen zu sagen, dass ich das beurteilen kann, ob jetzt ein KGV richtig ausgerechnet ist oder nicht, ja. Ja, also ganz wichtig ist halt aus Benutzersicht, ja, dass man weiß, wie die Kennzahlen zustande kommen. Das ist ein ganz großes Manko, wenn du jetzt ein normaler Benutzer bist, besuchst jetzt irgendeine Finanzwebseite und dann siehst du da jetzt KGV, bleiben wir mal beim KGV, und du weißt eigentlich gar nicht, wie das berechnet wurde, ne? Ja, Du weißt, das fängt ja schon damit an, dass ist es jetzt das Vorwart-KGV, also welcher Gewinn wurde da jetzt herangezogen? Der vom laufenden Geschäftsjahr, der vom letzten? Gut, oft steht dann 2016 da, dann weißt du, okay, muss wohl der Gewinn sein von 2016 beispielsweise, wenn es so eine kleine Zeitreihe gibt. Aber dann weißt du auch nicht, welcher Kurs genommen wurde. hm. Meistens wird ja, wie gesagt, dann der Kurs genommen vom Ende des Kalenderjahres. Aber wir nehmen beispielsweise den Durchschnittskurs des Geschäftsjahres, ne? Das sind dann Ja, 250 Kurse ungefähr, die ins KGV einfließen und die anderen nehmen einfach einen einzigen Kurs. Also da kommen ja große Unterschiede raus. das ist so krass. Also du musst die Methodologie halt kennen. Du musst immer so wissen, wie du die Kennzahlen zu beurteilen hast, wie die Ja, zustande kamen. ja. Komme ich von diesem Profil direkt in die Ansicht, die wir gerade eben hatten, in die Analyseansicht? Gehen wir mal ein bisschen runter. In den Screener kommst du nicht, in den Qualitätscheck auch nicht. Nee, Okay, das von heißt da aber, ich nicht. kann mir dann hier die ISIN kopieren und die theoretisch im Screener eintragen, ne? Hier in der Suche. Ja, ja, das geht, das Ja, geht natürlich. perfekt, okay, dass ich da schnell hinkomme. Ähm, denn ich werde damit definitiv noch ein bisschen rumspielen, die nächsten Tage nicht nur ein bisschen rumspielen, sondern werde mir das ein bisschen so zurechtbauen. Auch, also was ich gar nicht wusste, das finde ich auch super, ist hier eben, dass ich die Ansichten speichern kann. Und eine Sache habe ich vorher Du noch kannst übrigens, gesehen. Bitte? du kannst übrigens die Ansicht auch komplett ändern. Willst du noch mal ganz kurz runtergehen? Ja, klar. Es gibt hier rechts Chart-Layout ändern. Also noch eins höher, noch ein bisschen höher scrollen. Noch ein bisschen höher scrollen. Ja, genau. Ja. Jetzt siehst du Preisalarm, Chart-Layout. Wenn du das änderst, dann siehst du nochmal hier die Krass. vielleicht auch für die Zuschauer vielleicht so ein bisschen größer. Ja, mega. Sind nicht so kompakt, aber dafür halt groß. Sehr, sehr mächtig. Und eine Sache, die ich gesehen habe, die ich auch richtig gut fand, Daten, die ich auch sonst, ist es nicht so, dass ich jetzt alle Tools getestet hätte oder Jetzt das steht kein gesucht habe. Apple drin wegen dem Filter, ne? Jetzt müsst ihr das Filter ausschalten, weil Ja, die Filterkriterien, Reset, den Reset. Filter, ja genau, jetzt kommt Apple. So, hier ist Ja. Apple und hier die Segmente. Das fand ich richtig cool, das habe ich im Vorfeld angeschaut, auch mit der Lisa. Ähm, die Umsätze nach den Segmenten von Apple, wie viel kommt da aus dem iPhone, wie viel kommt da vom Mac, iPad und so weiter. Mega, mega interessant, vor allem also für Ja, Unternehmen, für die ich mich sehr interessiere, finde ich super. das ist schon cool. Zum Beispiel gerade bei Apple jetzt, wo du es siehst, ich habe die immer so ein bisschen spaßmäßig die iPhone Company genannt. Aber du siehst, die befreien sich langsam Ja, von dem iPhone. Natürlich bleibt das Kernprodukt, aber von zwei Drittel Umsatzanteil iPhone
auf die Hälfte ist schon mal die richtige Richtung, ne? Ich glaube auch, also ich bin überzeugt davon, also man sieht es ja, wie die Services pushen, ne? Das sind die ganzen Apple TV Plus, das ist der Cloud Genau. Storage, die Family, Apple One ist die Hauptsubscription, Fitness und so weiter. Die pushen ja alle Abos, auch Apple Music. Und wo mich das noch, deswegen, ich bin mir sicher, die werden sich davon befreien und die Leute mit ihrem Wallet Garden zu Subscribern zu bewegen. Aber bei Microsoft finde ich das noch interessanter, ähm, wie geil das hier aufgeteilt ist, einfach. Ja. Intelligent Cloud Productivity und More Personal Computing. Und die haben sogar, hier siehst du sogar die Margen, ne? Die haben ja den operativen Gewinn. Ja, Das hat Apple jetzt nicht berichtet. Also du siehst ja nicht nur den Umsatz, sondern du siehst pro Segment den Gewinn und die Marge. das ist so. Und das siehst du noch mehr, wie stark Microsoft ist. Ja, Nicht nur, dass die quasi drei Geschäftsfelder haben, sondern du siehst, dass sie drei hochprofitable Geschäftsfelder haben. ja. Wie ist es eigentlich dann in so einem, zum Beispiel ich als Techie, ich war Riesenfan von GitHub, Microsoft hat es gekauft. Wo taucht das hier Ja, auf? Ist es unter Intelligent Cloud? Oder wie boah, kann ich sowas rausfinden? da fragst du mich was. Jahresbericht. Mhm. Jahresbericht. Wo könnte das sein? GitHub, Entwicklung. Das würde wahrscheinlich unter Productivity and Business Processes, würde ich eher sagen. Könnte sein. Also auf keinen Fall unter More Personal Computing. Unter More Personal Da Computing ist dürfte dann sowas wie Xbox Betriebssystem, sein und so. Und die ganzen Gaming-Geschichten. da ist die Hardware drin und das Windows-Betriebssystem. Das ist eher so für Otto-Normalverbraucher, sage ich mal. Ja, Intelligent Cloud ist ja Azure in erster Linie. ja. Also entweder in Intelligent Cloud oder in Productivity and Business Processes. Da ist beispielsweise Office auch drin. Ja, ja. Mega. Also diese Daten, die Ansicht und die Power einfach, was ich mir hier zusammensuchen kann, filtern kann, ranken kann, ist unglaublich. Also wirklich höchsten Respekt, was du da Ja, lecker. mit deinem Team gebaut hast. Ich Wo GitHub hoffe, auftaucht, wo bitte? GitHub auftaucht übrigens, ist ein Qualitätscheck. Da wird es Spurenniederlassung Ah, haben, okay. GitHub. Schätze ich mal. Geh mal in den Qualitätscheck. Ja, Ich sag dir gleich wo. Äh, beim Goodwill unten in der Bilanz, die haben nämlich garantiert GitHub für mehr gekauft, als es laut Bilanz wert war. Und das ist dann der Goodwill, das ist die Position Goodwill. Und gut, die hatten jetzt schon Goodwill. Wann war die Übernahme? Vor einem Jahr ungefähr, oder? nee, die sollte schon ein bisschen länger her 2 sein. Jahren? Also da gab es mindestens einen CEO, der schon einen kompletten Term durch hat und glaube ich 3 Jahre und die haben den CEO jetzt 2 gewechselt. Jahren Das ist schon. ziemlich genau, Okay, also es okay. dürften 4 Jahre sein oder 5, Ach, wo dann die das könnte das gekauft haben. von 2016 auf 2017 Der springt Sprung relativ hier, stark an. ja, Eventuell. Das müssen wir noch mal rauskriegen. ja, Ist halt ein Riesenunternehmen, Microsoft, ne? Die werden klar. mehr als nur ein Unternehmen gekauft haben. Ja, Activision wird Aber man wahrscheinlich gut sehen da drin, wenn es durchgeht. ja, richtig, da gibt es dann einen Sprung. Also, weil Microsoft so ein Riese ist, sieht man das nicht unbedingt, aber wenn man andere Unternehmen nimmt, ich habe heute was analysiert, zum Beispiel Coloplast, so ein Pharmahersteller aus Dänemark, medizinische Geräte machen die ja in erster Linie. Und die haben was übernommen, da siehst du das dann sofort, wie die ganze Bilanzsumme nach oben springt, wie die Schulden nach oben springen, der Hm, Goodwill nach oben springt. Und das ist interessant, wenn du siehst, wie so eine Bilanz sich halt im Laufe der Zeit entwickelt. Ne? Das ist ja ja, quasi der Chart da, ja, mega. inklusive Verschuldung. Liebe Community, ich hoffe, ihr habt einen guten Einblick bekommen. Ich habe auch schon im Chat die erste Frage gesehen oder eine der vielen Fragen Richtung, gibt es eine Zusammenarbeit oder eine Kollaboration? Ja, deswegen haben wir Thorsten noch eingeladen. Wir haben Mhm. jetzt gesagt, als ersten Schritt fangen wir mal an, uns ein bisschen zu verlinken. Also auf Parkett findet ihr Links zu Aktienfinder und der Thorsten und sein Team haben Aktienanalysen kuratiert und eine schöne Liste von Qualitätsanalysen gemacht für verschiedene Aktien beziehungsweise Unternehmen und die haben wir bei uns auch schon eingebunden. Ich zeige dir mal ganz kurz. Das ist die Apple-Aktie auf Parkett und wenn man hier dann auf Analysen klickt, dann sieht man hier die verschiedenen Analysen, die Thorsten und sein Team zusammengestellt haben und die sind von ganz verschiedenen Anbietern. Ja? Hier haben wir Aktienfinder selbst, wir haben Finanzfunk, Aktienliebe, Whirlwind Investing und so weiter und so weiter. Das sind Artikel, das sind YouTube-Videos und. Mit Bewertungen der Nutzer. Bewerten kann man auf Aktienfinder, korrekt, Thorsten? Ja, kannst du dir mal zeigen, gerne?
Klar. Also du Und müsstest in den Aktienfinder zurückgehen dann später. ja, das können wir kurz zeigen. Aber kurz zur Zusammenarbeit, um das noch abzuschließen. Ja. Das war jetzt so der erste Schritt, den wir gemacht haben. Aktienfinder ist ein komplementäres Tool zu Parkett. Wir sehen sehr viele User von uns, die in Einzelaktien investieren, nutzen Aktienfinder, um ihre Aktien zu finden und zu analysieren. Und deswegen sind wir zusammengekommen. Und wo es in Zukunft noch hingehen kann, werden wir sehen. Thorsten, ich, unsere Teams, wir tauschen uns aus, wir brainstormen auch und uns interessiert vor allem von euch die Meinung. Was sagt ihr? Was würdet ihr gern mit den beiden Tools zusammen? Was habt ihr im Kopf? Was würde euch am meisten bringen? Wenn ihr da Vorschläge oder Ideen habt oder irgendwas, ihr könnt es uns schreiben, ihr könnt es Thorsten schreiben und so weiter. Wir sind da völlig offen und werden die Gespräche auf jeden Fall weiterführen. Aber das war jetzt mal so der erste Wurf, dass wir uns ein bisschen kennenlernen und hören, was ihr als Community davon haltet. Jetzt gehe ich nochmal zum Aktienfinder, um die Analysen dort anzuschauen. Mhm. Guidest du Also da mich? kannst du dann, darfst dann oben ins Menü gehen Mhm. und auf Research und dann Community-Analysen. Community-Analysen. Genau, das sind ja schon die ganzen Bilder von den Leuten. Und das ist quasi die große, große Liste hier. Und das ist das, was ihr dann auf Parkett spiegelt, was ihr täglich ja auch aktualisiert, sodass auch Genau. auf Parkett das immer aktuell ist. Und hier siehst du eine Liste, die ist quasi aktienübergreifend. Die neueste Analyse ist oben, zufälligerweise von uns diesmal. Aber man sieht, dass heute auch schon jemand anderes, der Maximilian Gamperling, was gemacht hat. Mhm. Und da kann man dann auch bewerten. Ah ja. Okay, das heißt, Ja, als Aktienfinder-Nutzer kann ich hier die verschiedenen Aktienanalysen bewerten und diese Bewertung spiegelt sich dann, wird, wie gesagt, einmal am Tag aktualisiert, dann auch bei Parkett wieder. genau. Und die Analysten, die tragen ins Verzeichnis ihre Analysen selbstständig ein und die sind natürlich sehr motiviert, das immer schnell und zeitnah zu machen, damit Ja, sie natürlich auch viele Aufrufe kriegen. ja. Und dadurch ist das Verzeichnis halt immer aktuell, beziehungsweise kommt auch immer was Neues rein. Und das ist eine tolle, also ich finde es deswegen so toll, weil je mehr Reach man diesen Verzeichnis gibt, jetzt auch auf Parkett, wo wir einfach sagen, okay, wir verlinken das komplett, das nutzt den Nutzern was, aber das nutzt auch vor allem jedem, der diese Analysen schreibt, was. Und wie du sagst, je mehr Tools wie Parkett oder auch andere Seiten dieses Verzeichnis einbinden, desto mehr Motivation hat man auch, dort die eigene Analyse einzutragen. Also es ist ein schöner Win-Win, finde ich, für alle. Win-Win-Win. Guck mal, du hast auch einen Win. Da ist schon Symrise vom 2.12. Maximilian Gamperling. Kannst du gleich angucken. Danke, Maximilian. Hast du noch einen Kommentar hinterlassen? Perfekt. Schau Bei mal, da ist schon das Symrise. YouTube-Video für die Symrise Aktienanalyse. Super. Schaue ich mir an. Schaue ich mir an. Genau. Perfekt. So, ich hör mal auf, kurz meinen Screen zu teilen, damit man dich wieder sieht. Moment. Also einmal muss ich hier hin. Und ich musste tatsächlich, während wir das gemacht haben, musste ich eine Zoom-Lizenz kaufen, sonst wären wir schon rausgeflogen. Ist gut gemacht. Hat man kaum gemerkt. Man hat es mal kurz gesehen, dass das Prompt hochkam, glaube ich. Hammer. Ähm, Gibt es irgendwas auf der Seite, wo du sagen würdest, Neulinge, jemand, der oder die sich das erste Mal Aktienfinder heute anschaut oder vielleicht morgen, wo du sagen würdest, schau dir das auf jeden Fall an. Das ist so ein Spot, wo kein Nutzer dran vorbeikommt oder wo man den größten Mehrwert findet. Gibt es irgendeinen Hidden Gem oder irgendwas, wo du die Community noch ein bisschen darauf hinweisen willst? Äh, Es gibt jetzt nicht das eine Killer-Feature, würde ich sagen. Also was der Aktienfinder halt sehr gut kann, ist die Qualität von der Aktie sichtbar machen und dann auch die Bewertung. Auf die Bewertung sind wir überhaupt nicht eingegangen. Ja, Wäre jetzt auch zu viel. Also ich sage mal einfach so, jemand, der in langfristig investieren möchte, der in Qualitätsaktien investieren möchte, ist immer unabhängig von der Anlagestrategie und dem eben Aktien Spaß machen, nur dann sollte man auch in Aktien investieren. Der sollte sich den Aktienfinder mal angucken, weil es einfach bei der Aktiensuche hilft. ja, das denke ich auch. Lisa im Hintergrund teilt gleich noch ein paar Links im Chat, nämlich zu Aktienfinder natürlich zur Seite. Das war schon ein paar Mal im Chat heute, aber auch zu deinem YouTube-Kanal, wo ihr mittlerweile ja auch 50.000 Abonnenten habt. Herzlichen Glückwunsch. Ähm, Danke. Das heißt, da lohnt es sich auf jeden Fall vorbeizuschauen, um mehr, sagen wir mal, das Tool in Action zu sehen und mehr vom Thorsten zu lernen. Und wo findet man euch sonst noch? Instagram, Facebook sehe ich. Auf
Auf Instagram sind wir, Aktienfinder Official heißen wir da. Auf Facebook, richtig, da haben wir auch eine Gruppe. Die Gruppe heißt Aktie an Bord. Und das ist auch so zusammen mit dem Jonathan Neuschler, den kennt da der eine oder andere, Ja. mit dem Konstantin Wacker von Finanzfunk, das ist auch ein sehr kompetenter Finanzblogger. Und jetzt auch mit dem Benjamin und Philipp von Equistor. Ah, sehr gut. Also die Namen werde ich jedem was sagen, aber wir sind so ein paar Gleichgesinnte. Und bei uns geht es allen ums langfristige Investieren, bei uns geht es um Qualitätsaktien und da haben wir uns zusammengetan und moderieren diese Facebook-Gruppe gemeinsam. Mega. Vielleicht, Lisa, findest du die Facebook-Gruppe und teilst sie einmal mit dem Chat? Das wäre super. Und ich werde auch mal gucken, dass ich da reinkomme. Habt ihr mal überlegt, einen Discord zu machen oder sowas? Ich persönlich bin zum Beispiel. Ach so, haben wir übrigens auch. Ah ja, Habe ich perfekt. ganz vergessen. Ja, haben wir übrigens auch, genau. Perfekt. Wie heißt denn der? Ich glaube, irgendwas mit Aktien finden. Aber Irgend also, wenn ihr nach Aktien sucht, dann findet ihr den. Irgendwas mit Aktienfinder. Sehr gut. Oder irgendwas mit Aktie, also irgendwas mit Aktie. Aber ihr werdet das dann schon finden. Das werden wir finden und wir teilen es im Chat. Ja, Hammer. genau. Thorsten, hier werden sicherlich noch die ein oder anderen Fragen reinkommen, die leite ich dann noch an dich weiter und wir können die dann im Okay. Nachgang in den Kommentaren beantworten. Aber Mhm. vielen, vielen Dank, dass du dir die Zeit genommen hast. Ich weiß, wir hatten gesagt eine halbe Stunde, jetzt haben wir eine Stunde gequatscht und ich könnte noch zwei Das Stunden verging wie im weitermachen. Flug. Das Ähm, verging wie im Flug. Mhm. ja, mega. Vielen Dank, dass du dir die Zeit genommen hast und ich freue mich sehr auf die Gerne. Zusammenarbeit und wie es 2023 weitergeht. Mhm. Ich freue mich auch auf die Zusammenarbeit und dann gucken wir mal, dass wir das Beste machen für die Zuschauer. Ja, das denke ich auch. Ich wünsche schon mal schöne Weihnachten und einen guten Rutsch, falls wir vorher nicht quatschen. Aber ich denke, ein bisschen Kontakt werden wir auf jeden Fall haben. Aber ich weiß nicht, wie Mhm. sieht der Dezember bei euch eigentlich aus? Ist es stressiger oder entspannter? Ähm, also ich versuche eigentlich immer den Stress so weit rauszunehmen, wie es geht. Wir arbeiten intern kaum mit Deadlines. Ja, Äh, Ist aber schon gut was los gewesen jetzt tatsächlich. ja. Wir hatten uns auch so ein paar interne Ziele gesetzt, was wir dieses Jahr noch schaffen wollen. Mhm. Aha. Wir haben so keine offizielle Deadline und dann sind die Leute auch, vor allem in der IT, dann auch selbst sehr stark motiviert, Ja, das dann noch hinzukriegen. ja, Also mega. es ist immer viel los. Du kennst das ja so mit. Also wenn du ein Projekt hast, das läuft, ist immer viel los. Da geht es nie darum, dass es langweilig wird, sondern du musst immer priorisieren. Ja, Machen wir jetzt dies, das oder jenes. Also das ist hier immer ist eigentlich Hauptthema. immer viel los. Ich Ist kriege immer hier viel los. 300 Feature-Requests bei jedem Livestream und die Antwort ist fast immer die gleiche. Wir müssen priorisieren. Es geht, es geht, es geht. Es sind gar nicht so viele Feature-Requests, die wir kriegen mehr, weil der Axelfinder ist schon ziemlich rund. Es kommen natürlich immer Ja. mal wieder irgendwelche Sachen, natürlich, ist ganz klar. Oft werden auch irgendwelche Säue durchs Dorf getrieben. Ne? Dann ist Mhm. plötzlich der F-Score wieder in oder sonst irgendwas. Dann kommen Mhm. Leute mit dem F-Score. Ja, vorher hat es wieder jahrelang keinen interessiert. Aber wir haben dann mittlerweile auch einiges an Selbstbewusstsein, dass wir dann auch teilweise sagen, ja, das macht Sinn, das könnten wir uns vorstellen. Und bei anderen Sachen, die bügeln wir ab. Ja, Aber argumentativ sagen wir, nee, aus diesem, jenem Grund spielt das bei uns keine Rolle und wird es auch nicht spielen. ja, mega gut. Aber dann, Mhm. sage ich mal, hoffe ich, dass das Team noch alles schafft, was ihr euch als Ziel gesetzt habt. Ambitionierte Teams sind die besten Teams. Und hoffe trotzdem, dass ihr euch den Dezember noch ein bisschen entspannt machen könnt. Ja, vielen Dank. Das geht man natürlich so zurück, ne? Dankeschön. Auch Viele ihr Grüße wollt, ins dass ihr es euch Team. gut gehen lasst. Ja, Ja, auf jeden danke. Fall. Richt's aus. Und Ich dann richte hören wir aus. uns bald, Thorsten. Danke vielmals, Okay, dass du da Sonny, warst. gerne. Hat Mach's Spaß gut. gemacht. Tschüss. Ciao, Grüße an ciao. die Community. Danke fürs Zuschauen. Tschüssi. So, wir machen noch ein bisschen weiter, liebe Community. Der Thorsten hat Feierabend. Wir haben ihn viel zu lange blockiert. Aber das war wirklich ein toller Gast. Also Aktienfinder hat mich komplett vom Hocker gehauen. Das ist einfach ein extrem mächtiges Tool. Thorsten, noch kurz im Hintergrund. Ich würde Zoom beenden und so weiter. Und wir schreiben im Nachgang nochmal. Okay, ich mache Bis dann auch Feierabend, ja? alles Beziehungsweise ich verlasse klar. dann auch bald das Büro. Ciao. So, manche haben geschrieben, man hört Thorsten ein bisschen leise, aber ich hatte zwischendrin mal ein bisschen alles höher gesetzt. Ich hoffe, es hat geklappt. Und ich nehme jetzt mal kurz ein Schlückchen.
Chris, drück den Like-Button. Ja, mega. Aber ich muss an meiner Technik arbeiten, was Gäste betrifft, damit man uns beide sieht und der Screen richtig geteilt wird und so weiter. Das ist alles zu messy. Das tut mir auch immer leid gegenüber den Gästen. Lisa und ich werden da mal ein neues Tool ausprobieren und an unserem Setup ein bisschen feilen, dass es besser geht, damit Thorsten und andere Gäste auch die Qualität und ihr natürlich die Qualität bekommen, die ihr verdient. So, ich muss noch meinen Screen hier ein bisschen aufräumen und kurz unsere normale Agenda nochmal rausziehen, wo wir da so unterwegs waren. So. Gut, Changelog, New Features. Okay. Puh. So, jetzt kommen wir zum Normalprogramm, zum langweiligen Programm. Wir haben heute, was haben wir ein bisschen? Also zum einen kann ich euch ein bisschen was erzählen, was noch kommt dieses Jahr. Ein paar Kleinigkeiten. Wir reden einmal über die russischen Aktien, da gibt es ein paar Problemchen. Und ein Portfolio-Update machen wir natürlich. Industrie können wir kurz ein bisschen drüber reden. ChatGPT-3 werden wir heute nicht drüber reden. Ich war gestern im Livestream bei Finanzfluss, Überfluss, und da haben wir viel mit der AI rumgespielt. Also wen das interessiert, schaut gerne dort vorbei. Das ist extrem spannend und ich spiele sehr viel mit dem Ding rum. Aber deswegen machen wir das hier jetzt nicht nochmal. Vielleicht in einem anderen Stream, mal gucken. Und Community-Fragen machen wir selbstverständlich. Und gegebenenfalls auch noch ein oder zwei Portfolios angucken, wenn wir dazu kommen. Aber da wir heute die Agenda schon gepackt haben, wir sind ja jetzt schon über eine Stunde dabei, würde ich wahrscheinlich keine Portfolios mehr anschauen. Haben wir gestern übrigens auch gemacht bei Thomas, bei Finanzfluss. Okay, also, dann fangen wir an. Zuallererst haben wir noch eine kleine Überraschung für euch. Ihr kennt ja sicherlich alle Spotify Wrapped. Und also das ist so der bekannteste Jahresrückblick, würde ich mal sagen, den man so von Unternehmen kriegt. Und wir hatten das letztes Jahr schon gedacht, dass wir euch gerne was Ähnliches bereitstellen würden, quasi eure Portfolios für euch persönlich im Jahresrückblick, was es, also im Prinzip nicht nur die Year-to-Date-Performance, die ihr alle selber einstellen könnt, sondern einfach so ein paar Insights geben können, auch im Vergleich zur Community insgesamt und so weiter. Da will ich noch nicht zu viel verraten, aber da wird ein bisschen was kommen, nächste Woche. Wir gucken mal, wie wir es nennen. Working Title ist Parkett Wrapped, aber könnte auch Parkett Rewind sein oder irgendwas anderes. Werden wir schauen. Aber das ist so eine Kleinigkeit, die ich einfach kurz erwähnen wollte. Zu zeigen gibt es noch nichts, denn dann würde ich das ein bisschen kaputt machen. Aber das dürfte nächste Woche kommen. Da arbeitet das Team gerade dran. So, dann wollte ich kurz russische Aktien erwähnt haben. Das kam bei uns im Support öfter mal rein. Übrigens, wer Probleme hat oder sonst irgendwas, support@parkett.com ist unsere Support-Adresse, wo ihr viel schneller kompetente Hilfe bekommt, wie wenn ihr mir direkt schreibt auf Twitter oder an meine E-Mail-Adresse oder so. Deswegen immer schön an support@parkett.com. So können wir es auch viel besser managen. Und da kam jetzt öfter mal rein wegen russischen Kursen, ADR, dass da die Kurse nicht stimmen, beziehungsweise dass die springen. Mal ist es noch ein alter Kurs aus dem Februar, mal ist es 0 Euro und so weiter. Wir sind also uns ist das Problem bekannt. Der Grund, warum das springt, ist einfach, weil wir eine Logik haben, die versucht, den besten Kurs zu finden und es manchmal hin und her springt. Da gibt es aber jetzt keine Lösung, die wir heute einspielen können, also die wir kurzfristig einspielen können. Wir haben es aber auf dem Schirm. Wir überlegen, was die beste Lösung ist, um sowas langfristig zu lösen und rückgängig zu machen, sollten russische Aktien wieder besser handelbar sein oder handelbar werden. Wie gesagt, wir schauen uns das an und wir versuchen das Problem ein bisschen ganzheitlicher zu lösen, also nicht nur für die Situation Russland, sondern egal was passiert und wo es passiert, dass wir bei sowas, sagen wir mal, gewappnet sind. Deswegen bitte ich euch da noch ein bisschen Geduld. Wir sind dran, wir wissen es
Es gibt aber leider nichts Kurzfristiges, das wir jetzt machen. Deswegen ein wenig Geduld bitte. Das wollte ich einmal noch rüberschieben. Und dann hatte Parkett heute Weihnachtsfeier. Auch interessant, also wir sind ja komplett remote, das heißt, wir hatten das virtuell und haben uns da ein bisschen getroffen, haben das Jahr ein bisschen Revue passieren lassen, zusammen gegessen, im Prinzip virtuell und ja, sind einfach ein bisschen zusammen gewesen, ein paar Spiele gemacht und so, wo es halt nicht um Arbeit ging, sondern damit man sich auch mal ein bisschen anders kennenlernt und unterhält. Also ich fand es super, so eine Session. Sollten wir eigentlich öfter machen als nur an Weihnachten. Und da gab es einen kleinen Rückblick, den ich euch auch zeigen wollte. Beziehungsweise wir schicken euch auch noch einen Rückblick. Und ich gebe euch ein bisschen einen Teaser dazu. Ich teile mal kurz mein Screen. Da seht ihr das hier, das ist direkt aus Figma gerade, also aus unserem Grafiktool. Und da sieht man einfach so ein paar Sachen, was dieses Jahr so passiert ist. Und ich öffne kurz bei mir auch noch was. Moment. Zack, hier. Weil, wenn man sich mal so überlegt, was wir dieses Jahr im Produkt gemacht haben, also mir war es gar nicht mehr klar, bis ich den Rückblick runtergeschrieben habe zusammen mit dem Team, was denn alles dieses Jahr passiert ist. Also es ist schon krass. Zum einen, wir sind jetzt bei 150.000 registrierten Nutzern, aber im Produkt, wir haben ja den Import extrem verbessert. Der Portfolio-Report war jetzt was als letztes gelauncht ist. Wir haben den Export eingebaut, dass man die ganzen Aktivitäten als CSV exportieren kann. Performance-Verbesserung, Realtime-Kurse. Wir haben über 6.000 Euro an den Klimaschutz gespendet durch eure Abos. Was heißt ihr im Prinzip? 1% eurer Abos geht an den Klimaschutz. No questions asked. Und zwar vom Brutto, vom Umsatz, nicht vom Gewinn. Damit haben wir einige Autos von der Straße geholt quasi oder das Äquivalent dazu. Wir haben die ganzen neuen Asset-Seiten gelauncht und so weiter. Also das ist nur ein kleiner Sneak Peek, was zu euch kommt. Aber ich will es kurz erwähnen, denn ich habe mir noch ein paar Sachen runtergeschrieben. Was ist dieses Jahr gekommen? Für mich wirkt es fast schon zu lange her, Multi-Currency-Support, dass man das Portfolio in jeder Währung anzeigen kann. Das kam im Januar diesen Jahres. Wirkt für mich so, als hätten wir das Feature schon 2 Jahre. Wir haben Support für Zinsen eingebaut, Verrechnungskonten, Krypto-Support kam erst dieses Jahr. Ein neues Onboarding, wenn man ein leeres Portfolio hat, ja, dass man weiß, was sind die ersten Schritte, die man tut. Notizen in den Aktivitäten. Die Asset-Seiten, also hier diese ganzen Übersichtsseiten hier mit Kurse, Prognose, News, Unternehmenszahlen und. Das kam dieses Jahr. Die Dividendenseiten dazu. Ja, mit allen historischen Dividenden, die man runterladen kann, Dividendenwachstum und. Die Analysen, die wir gerade gezeigt haben, die kuratiert sind vom Aktienfinder. Das kam alles dieses Jahr. Wir haben unsere mobilen Apps, iOS und Android, komplett neu gemacht. Android tatsächlich das erste Mal gelauncht. Android-App ist endlich da. Wir haben über 60 Releases in dem PDF-Import gemacht, dass wir da immer die neuen PDFs, immer die neuen Formate, mehr Broker, mehr Banken, mehr Kryptobörsen und so weiter unterstützen. Die Portfolio Summary E-Mail, die ich vorhin schon erwähnt habe, die jetzt in den Inboxes erstmal nur von Plus-Usern landet, aber das werden wir in alle rausrollen. Wir haben neue Designs, das Dividenden-Dashboard, das wir hier oft angucken mit diesem Portfolio. Das sah ganz anders aus letztes Jahr. Die Profilseite ist neu gemacht. Diese Holding-Tabelle hier unten auf den Dividenden-Pages, Top-Trades, Synchronisation mit Divi-Diary, die ganzen Partner, die wir gerade einbinden, Performance-Verbesserungen, Stabilität und. Es ist extrem viel passiert. Wer das genau sehen will, kann hier gerne mal den Changelog angucken. Ich poste den mal kurz hier in Chat. Da steht alles drin, da kann man zurückgehen, da steht jede Kleinigkeit drin, aber es ist beeindruckend, finde ich, was das Team geleistet hat in der Zeit, in diesem Jahr. So ein kleines Team, so viel entstanden. Ich finde es immer gut, wenn man mal
nochmal kurz anhält und mal zurückblickt, weil das ist einem oft nicht klar. Wir gucken immer nur so auf 4 Wochen im Voraus, ne? Und was haben wir letzte Woche gemacht und vorletzte und schauen das ein bisschen an und vergessen dann eigentlich, wenn wir jeden Tag, jede Woche versuchen, so das nächste Ziel, den nächsten kleinen Milestone, den nächsten Schritt, wie viele Schritte wir dann eigentlich zurückgelegt haben. Und da ist so die Weihnachtszeit und die Silvesterzeit eine tolle Sache, nicht nur als Firma, sondern auch privat natürlich das zu tun. Aber wir haben es heute eben gemacht, heute zurückgeblickt, was wir bei Parkett geschafft haben. Und da werden wir auf jeden Fall noch einiges mit euch teilen, dass ihr das auch so ein bisschen seht. Das ein bisschen zu visualisieren, finde ich, hat mir da nochmal die Augen geöffnet. Also bin da sehr, sehr stolz aufs Team und habe tiefsten Respekt davor, was da alles geschafft wurde. Wenn man sich das Tool von vor einem Jahr anguckt, ja, ist ein Riesenunterschied, himmelweiter Unterschied. Und das macht mich sehr optimistisch. Was denkt ihr, wie das Tool in einem Jahr aussieht? Ja, was da möglich ist, wie sich das Design entwickelt, wie sich die Möglichkeiten entwickeln und so weiter. Dürfte geil sein, dürfte sehr, sehr geil sein. So, wen dieses Format hier gefällt, wer die Gäste toll findet und so weiter, vergesst nicht einmal auf den Like-Button zu drücken. Das unterstützt den YouTube-Kanal sehr auf kostenlose Weise. Freut sich das ganze Team. Gut, das ist der kleine Rückblick. An der Weihnachtsfeier übrigens, wir haben das mittags gemacht. Fragt einer, Weihnachtsfeier und ihr könnt noch reden. Wenn man eine Weihnachtsfeier remote macht, dann ist es fast so, als ob man sich alleine betrinkt zu Hause. Also es gab nicht so viel Glühwein, zumindest habe ich es nicht gesehen. Gut, dann gucken wir kurz in mein Portfolio, würde ich sagen. Das Dividendenportfolio, ich habe es hier nämlich gerade schon offen. Das machen wir ja jedes Mal, schauen wir da kurz rein. Das ist mein langweiliges Portfolio, in dem ich 3 ETFs bespare, nämlich den All World High Dividend Yield von Vanguard, den S&P 500 von Invesco, wo natürlich große Überschneidung ist und ein großer US-Übergewicht, ein US-Übergewicht und einen REIT von Developed Markets. Der All World High Dividend Yield ist am größten gewichtet mit 50% und es hat sich auch nicht geändert. Seit dem letzten Mal sind im Prinzip die Sparpläne ausgeführt worden. Hier wieder 3 Käufe zu insgesamt knapp 1000 Euro. Ne? Ja, 700, genau, 1000 Euro, die hier reinfließen. Sehen wir auch hier ganz gut. Es sind immer diese 900 irgendwas, die hier reinfließen. Und dementsprechend hat sich da nicht sonderlich viel entwickelt, aber was uns interessiert, sind immer die Dividenden. Das heißt, es gab nochmal eine Dividende von 115 Euro vom REIT, da habe ich mehr gedacht. Ich dachte, wir knacken da die 200 Euro, aber ich lag falsch. Und die nächste Dividende kommt vom S&P 500 High Dividend Yield, und zwar 150 Euro noch im Dezember, aber hier kommt wieder der Brocken. Der Vanguard hat angekündigt 270 Euro, und fällt beides in Dezember, sodass der bei 400 Euro irgendwas landet. Da der REIT auch auf den Dezember zählt, ist ein bisschen komisch gerade, ist es so, als ob alle Dividenden dann in einem Monat kommen. Ich werde die vielleicht ein bisschen verschieben, einfach nur, damit es diese schöne Ansicht hat, aber ist ja egal. Fakt ist, 270 Euro heißt nochmal eine kleine Senkung, aber zum Vorjahr natürlich, wo war das Vorjahr mit dem Dezember? Das hier ist im Januar gefallen. Sogar ein Tick niedriger, wenn ich das richtig sehe. Ja, All World High Dividend Yield letztes Jahr im Januar 200 oder Dezember 276 und jetzt sind es 268. Schade. Schade, schade, schade Schokolade. Warum? Lass mich mal gucken. Ist sie hier angekündigt? Ja, 39 Cent. Und letztes Jahr war es im Dezember 45 Cent. Krass. Vielleicht, ich weiß es nicht, vielleicht haben sie ein bisschen vorgezogen. Ich meine, es ist trotzdem noch eine Steigerung year on year, also fürs Gesamtjahr. Die fehlt hier noch, die 39 Cent. Weil im Sommer hatten die ja die absolute Blockbuster-Ausschüttung hier, diese 87 Cent, also extrem erhöht. Okay. Hat wohl die Dividenden danach ein bisschen beeinflusst. Leider. Aber gut. So ist es halt. Hier, das war diese
Riesenausschüttung. Keine Ahnung wieso. Trotzdem sind die Ziele hier erreicht. Das Ziel war, die Dividende vom letzten Jahr zu verdoppeln und das ist easy geschafft. Wir sind jetzt schon bei 120% und es kommen ja nochmal 400 Euro on top. Also sehr gute Entwicklung von den Dividenden. Über 3% persönliche Dividendenrendite netto und Kursgewinne sind auch okay. 10% hoch ist jetzt nicht so mega wichtig, aber ist trotzdem gut, dass man sieht, dass es im Plus ist. Nur der REIT ist ein bisschen im Minus. Aber wie gesagt, das interessiert mich meistens nicht so. Okay, ich mache noch mal kurze Pause, trink was und schau in den Chat. Entschuldigung, danke. Ich habe gesagt, dass diese Swap-basierte Thematik, die hier gerade im Chat, wie alle schreiben, die gerade genannt wird, dass wir die auf dem Schirm haben, ja. Dass die Swapper die echten Holdings anzeigen, wenn man dass die Holdings den echten Ton anzeigen, dass die Swapper die echten Holdings anzeigen. Nämlich zum Beispiel, ihr habt einen ETF, einen swap-basierten ETF auf China und dann sind da US-Holdings drin und die werden angezeigt, also die echten Holdings. Und, aber wir wissen natürlich, dass es nicht ist, was ihr sehen wollt. Dass es nicht das ist, was man sehen will, wenn man einen swap-basierten ETF hat, sondern die Ziel-Holdings oder die China-Holdings im Prinzip von dem Index. Da müssen wir ein bisschen tricksen, dass die angezeigt werden. Wir haben das auf dem Schirm, aber auch das geht leider nicht schnell. Aber wir haben es auf jeden Fall auf dem Schirm. Und sorry, dass ich gemutet war, aber das war im Prinzip das, was ich gesagt habe. Top. Ich scroll gerade noch ein bisschen durch den Chat. Ich kriege jetzt immer nette Nachrichten von Leuten, die bei Schwarz oder Lidl oder so arbeiten, wenn ich mit dem Pulli hier durch die Streams gehe. Das ist jetzt der 3. Stream mit dem Pulli. Ich habe sogar Lidl-Socken an heute. Mir fehlen nur noch die Latschen. Also wenn jemand Connections hat zum Lidl-Team, ich brauche noch die Latschen, dann gehe ich full branded ins Fitnessstudio mit dem Outfit. Und in Streams auch, aber da sieht man meine Füße üblicherweise nicht. So, was ist noch passiert diese Woche oder so? Es gab in der Krypto-NFT-Szene Timeless. Kennt ihr das? Man konnte sich da über NFTs partiell an Luxusgütern wie Uhren beteiligen. Und jetzt sagen sie, die Luxusuhren wurden aus dem Berliner Tresorraum gestohlen. Nee, ich habe mich nicht umgezogen seit dem Stream. Ich bin hier sitzen geblieben, bis der Stream angefangen hat, seit gestern, seit dem Finanzfluss-Stream. Jetzt wurden die Uhren gestohlen. Ein Schelm, wer dabei Böses denkt. Aber ja, das ist schon sehr interessant. Und ich meine, die mussten dann Insolvenz anmelden oder sowas. Irgendwie so. Sind, glaube ich, noch nicht ganz pleite, aber ihnen geht es nicht so schlecht. Normalerweise hätte ich erwartet, man hat dafür eine Versicherung oder sowas. Was
Wahrscheinlich hatten sie auch eine, wer weiß. Aber die werden genau prüfen, ob das alles stimmt oder waren die Uhren da oder nicht. Aber die Tatsache, dass halt gerade in dem ganzen NFT-Kryptomarkt alles bergab geht, da ist man natürlich sehr skeptisch, was das betrifft. Ich fand es interessant. Ja, wer bin ich da öffentlich irgendwelche Anschuldigungen zu machen? Ich weiß es nicht. Ich habe das Startup noch nie genutzt. Ich war noch nicht mal auf der Webseite. Deswegen, ich kann es nicht beurteilen, aber die Kryptoszene hat halt so ein bisschen, ne, mittlerweile so ein kleines Geschmäckle entwickelt über die letzten Jahre, aber vor allem in dieses Jahr, wie viel da jetzt schiefgegangen ist und wie viel Betrug und Scam da auf großem Stil gemacht wurde. Deswegen glaube ich, ist es nicht verwunderlich, dass man auch skeptisch darauf guckt. Aber ja, das war schon sehr interessant. Und eben auch in Deutschland. Ah, guck mal, Versicherung springt ein. Steht hier sogar. Gewinn geht verloren, Uhren nicht Teil der Insolvenzmasse. Eieiei. Das ist der Finance Forward-Artikel, teilen wir mal hier. Danke, der Tomi, für die 2000 Abos. Das heißt, ich muss die Hosen runterlassen im nächsten Stream und wir gucken mein privates Depot an. Wir sind jetzt bei 1,5 Stunden, deswegen würde ich sagen, wir machen noch die Community-Fragen und dann machen wir Feierabend, oder? Was denkt ihr? Wir sehen uns ja nächste Woche schon wieder, weil wir diesen Stream ja nur verschoben haben. Von letzter Woche auf diese Woche. Deswegen haben wir uns 3 Wochen nicht gesehen, aber dafür sehen wir uns jetzt 2 Wochen hintereinander. Mein Screen seht ihr noch. Das sind die Community-Fragen. Wir haben heute auch nicht viel. Ich aktualisiere nochmal. Wir haben 3 Fragen. Und dann liegen wir auch gut in der Zeit, würde ich sagen. Also, Lukas, erstmal herzlichen Dank für dein Plus-Abo. Freut uns sehr, unterstützt die ganze Entwicklung und alles, was wir so tun. Hey, habe mein Portfolio bei euch wieder neu angelegt. ETFs und Einzelaktien getrennt. Der Importer funktioniert perfekt. Nice. Innerhalb kürzester Zeit hatte ich wieder alles drin. Top, macht weiter so. Teile ich mal direkt mit dem Team, okay. So. Ein paar Fragen. Gibt es schon einen Termin für das Feature Gesamtübersicht? Ein Termin nicht, aber wir sind da relativ weit und es sollte das nächste größere Feature, das released wird die Gesamtübersicht sein. Wir haben ja jetzt nur durch diese ganze Jahresabschlussgeschichten mit Jahresrückblick, Weihnachtsfeier und. Das hat einfach ein bisschen Priorität genommen, aber das ist nach wie vor das Feature, das nächste große Feature. Ich kann es nicht mehr für Dezember versprechen. Ich will es nicht für Dezember versprechen, weil jetzt auch Urlaube noch kommen und sowas im Team. Aber also ich sag's mal so, wenn es im Januar nicht kommt, dann es sollte schon im Januar kommen. Ich mache nur ungern Versprechungen. Wird es die Gesamtübersicht auch in der App geben? Wir haben alle Möglichkeiten dafür bereitgestellt und ja, es wird sie geben. Ich kann noch nicht sagen, wie schnell, aber es wird sie definitiv geben. Ich habe 2 Features vorgeschlagen, Passkeys und Report als PDF sind das Themen, die umsetzbar wären. Report als PDF auf jeden Fall. Umsetzbar wäre, ist erstmal alles. Bei Passkeys weiß ich jetzt nicht genau, was du meinst. Fällt mir auch nach kurzem Überlegen nicht ein. Aber Moment, ich muss hier mein Screen so. Aber Report als PDF ist was ich schon eher, sagen wir mal, in einem greifbaren Zeithorizont sehe. Deswegen umsetzbar, ja, auf jeden Fall. Passkeys, wie gesagt, kann ich mir gerade nichts drunter vorstellen. Ist der Dark Mode für die Webversion noch ein Thema? Du, der ist immer ein Thema. Da werden wir immer drauf angesprochen. Nur, sollen wir es höher priorisieren als die Gesamtübersicht? Sollen wir es höher priorisieren als der Report als PDF? Das ist halt so die Sache, ne? Deswegen aktuell ist es eben nicht hoch priorisiert und es gibt viele andere Sachen, die mehr Mehrwert bieten. Aber ich hätte ihn selber gern irgendwann. Also vielleicht sparen wir es uns auf bis zu einem Redesign oder so, aber aktuell votet's mir hoch. Votet's auf app.parkett.com/feedback, der Link ist im Chat. Votet's da hoch. Und wenn Dark Mode ganz oben ist, dann sage ich, okay, Prio 1, Dark Mode. Bis dahin
kann ich es nicht guten Gewissens vor alles andere ziehen. Ich muss mich sehr oft in der App neu anmelden, egal ob mit oder ohne Face ID. Ist das so gewollt? Nein, das ist nicht so gewollt. Bitte melde dich, was das betrifft, bei support@parkett.com, damit wir uns das genau angucken können. Ist eine Heatmap Jahr/Monat zum Beispiel wie bei Portfolio Performance noch ein Thema bei euch? Ja. Ich habe das Thema ab und zu mal angesprochen, nicht unbedingt die Heatmap, aber das zugrunde liegende Problem bei uns. Ich hatte schon öfter mal hier in den Livestreams erwähnt, dass wir infrastrukturmäßig was umstellen müssen bei uns, damit verschiedene Features möglich werden, unter anderem auch das. Und diese Umstellung machen wir im Januar. Das ist die Umstellung, von der kriegt ihr erstmal nichts mit, außer dass vielleicht die Portfolios schneller laden oder so. Aber im Hintergrund ermöglicht es sehr viele neue Sachen, die wir gerne machen würden, die aktuell zu aufwendig wären von der Infrastruktur her. Und dazu gehört dann auch diese Heatmap. Das ist der einzige Grund, warum es die noch nicht gibt oder warum wir die noch nicht schnell gemacht haben. Also ja, wird kommen, ist definitiv ein Thema bei uns. Sascha Hufi, herzlichen Dank auch dir für dein Plus-Abo. Hallo Sumit, gibt es schon Erkenntnisse, ob und wann Zinsen importiert werden können? Ich versuche derzeit die Zinserträge meiner P2P-Plattform Mintos zu importieren. Die Buchung habe ich auf Ein- und Auszahlung, Zinsen und Steuern reduziert. Ich habe es mit der Portfolio Performance Importfunktion und eurer Importvorlage versucht, leider beide ohne Erfolg. Da die Zinsen ja manuell eingepflegt werden können, dachte ich, dass es zumindest über eure Importvorlage funktionieren könnte. Wäre super, wenn es irgendwann funktionieren würde, da ich seit 2016 bei Mintos bin und das manuelle Nachtragen etwas schwierig ist. Gern stelle ich meine Originaldokumente von Mintos sowie angepasste Importvorlage zur Verfügung. PS, ihr verdrängt bei mir immer mehr Portfolio-Performance, macht weiter so. Viele Grüße, Sascha. Vielen Dank, Sascha. Also, unser P2P mit unseren Cash-Konten abzubilden, ist ja mehr so ein, ich würde mal sagen, Workaround, aber nichtsdestotrotz einer, der funktionieren sollte. Zinsen über den Import anzubieten, das weiß ich gerade nicht genau, aber was das Einfachste sein dürfte, ist die CSV, nicht die PDF unbedingt von Mintos. Deswegen würde ich dir empfehlen, melde dich bei support@parkett.com mit der CSV, die du erstellt hast, nach unserer Importvorlage und dann gucken wir es uns an. Und wenn das lediglich, also vielleicht, ich weiß es gerade nicht auswendig, ob unser Import quasi die Zinsaktivität noch nicht importieren kann, dann ist das auf jeden Fall die einfachere Variante für uns, das zu unterstützen. Und dann können wir das aufnehmen. Deswegen bitte schreibe uns mit der CSV. Und vielleicht funktioniert es ja auch schon und wir finden einen Fehler in der CSV, dann können wir das sehr schnell beheben, das Problem. Vielen, vielen Dank für die Message. Und Frank schreibt, auch dir herzlichen Dank fürs Plus-Abo. Übrigens, hier kann man nicht nur mit Plus-Abo kommentieren. Wir kündigen diese Livestreams immer an. Der nächste Livestream sollte dann am Montag oder Dienstag auch in dem Community Space sein. Dieser postet sich ja gleich den Link. Da könnt ihr eure Fragen schon im Vorfeld reinschreiben und im Stream schaue ich mir die immer an. Hallo, somit wird man beim Gesamtportfolio-Feature sehen können, wie hoch der Anteil einer Aktie am Gesamtdepot ist, also addiert aus den verschiedenen Einzeldepots. Ganz toll wäre das natürlich auch, wenn es inklusive der ETFs wäre. Ich vermute, man würde sich wundern, wo alles zum Beispiel Apple enthalten ist. Macht weiter so. Zur ersten Frage ja. Also wenn du zum Beispiel 3 Portfolios hast und in jedem Portfolio hast du Apple-Aktien, dann werden die als eine, muss ich gerade überlegen, das ist problematisch, also wir können dir den Gesamtanteil anzeigen, definitiv, wir sollten es aber trotzdem noch getrennt listen, weil das FIFO-Prinzip sonst kaputt geht. Beziehungsweise ja, das ist eine UI-Sache, aber von den Berechnungen her müssen wir es getrennt im Hintergrund halten, damit die realisierten Gewinne und so weiter, die wir ausrechnen und deine Performance, damit die noch stimmt. FIFO-Prinzip heißt ja immer, wenn du eine Aktie verkaufst, dann ist es die erste Aktie, die du gekauft hast. First in, first out. Die erste Aktie, die man kauft, ist die erste, die man verkauft. Wenn du 10 Aktien hast und du verkaufst eine, muss ja entschieden werden, welche verkaufst du, weil alle einen anderen Kaufpreis hatten, vermutlich, bei einem Sparplan vor allem. Und da ist die Regel, man nimmt die erste. Man nimmt immer die
erste, die man noch besitzt, die verkauft wird. Das ist das FIFO-Prinzip und deswegen müssen die 3 Apple-Positionen aus deinen Portfolios unterschiedlich berechnet werden. Deswegen sind sie erstmal getrennt da, aber was wir dir anzeigen, ist ja nochmal was anderes und da können wir auf jeden Fall gleiche Assets addieren, um dir eine Gesamtposition anzuzeigen. Ja. Das andere wäre, wenn das inklusive der ETFs wäre. Das sehen wir als anderes Feature. Das hat nichts mit der Gesamtportfolioübersicht zu tun, sondern das hat damit zu tun, dass man sagt, breche alle ETFs in ihre Einzelassets auf und summiere die dann mit. Auch das ist ein Feature, das wir eher weiter oben auf unserer Prioritätsliste haben. Bei einigen ETFs haben wir auch schon jetzt die vollen Breakdowns sozusagen, die da drunter liegen. Das ist auch eine harte Designfrage, wie wir das darstellen, weil das halt einfach, ne, wenn du den MSCI World aufbrichst, hast du halt plötzlich da deine 2000 Positionen. Wie zeigen wir das da? In einem Kuchendiagramm erkennst du dann fast nichts und in der Liste ist auch extrem lang und. Also da überlegen wir eher noch vom Design her, wie wir das machen. Da sind wir also noch in der Konzeptphase, aber das ist definitiv geplant, dass du deine ETFs halt komplett aufbrechen kannst und wenn du dann Apple einzeln kaufst und einen ETF hast, in dem Apple drin ist, dass die beiden Apple-Positionen addiert werden und du siehst, wie viel du insgesamt hast. Das ist dann eher Teil der Analyseseite, nicht von deinem Dashboard oder so. Das sind so die Dinger. Und wow, Thomas, Grete, vielen, vielen Dank für den Superchat. Weiß ich sehr zu schätzen. Das reicht auf jeden Fall für 2 Glühwein für das Team. Vielen, vielen Dank. Und eine schöne Weihnachtszeit dir. Frank, ich hoffe, ich konnte die Frage einigermaßen beantworten. Ich fühle mich manchmal ein bisschen schlecht, wenn ich im Stream bin, denn es gibt einfach so viel zu tun. Aber ich glaube, das wird sich nicht ändern. Ich glaube, wenn wir im halben Jahr hier sind und von mir aus der Breakdown ist umgesetzt und die Portfolio-Gesamtübersicht ist umgesetzt und noch ein paar andere von den Features sind umgesetzt, die gefragt wurden, dann reden wir hier über wieder neue Features. Also ich glaube, das wird nie zu Ende sein. Es gibt immer mehr zu bauen und wir haben viele, viele Ideen, was wir euch noch so alles hinstellen wollen. Deswegen, ja, ich hoffe, dass wir dass wir nächstes Jahr ähnlich gut laufen lassen können wie dieses Jahr. Also dieses Jahr sind wir schön gewachsen, wir konnten das Team erweitern, wir haben Leute eingestellt, wir konnten wirklich mehr Gas geben und man sieht es auch. Man sieht es an den Zahlen, an den registrierten Usern, an den Leuten, die bei uns bleiben und so weiter. An den ganzen, ich sag mal, Unternehmens-KPIs, dass sich alles sehr positiv entwickelt hat für euch. Also wir haben mehr Kunden, die länger bleiben, für die das Tool einfach immer mehr Mehrwert liefert und so weiter. Und man sieht genau, dass immer, wenn wir eingestellt haben und so weiter, dass das ein bisschen an Fahrt aufgenommen hat. Also die Investition in unser Team, die zahlt sich definitiv aus für unsere User. Und ich hoffe, dass wir das nächstes Jahr noch ein bisschen weiter treiben können und dann noch den ein oder andere ins Team holen können, um das Team beziehungsweise um unseren Fortschritt noch ein bisschen zu beschleunigen, was das alles betrifft. Denn wie gesagt, es gibt viel zu tun und es hört auch nicht so schnell auf. So, ich würde sagen, wir sind am Ende angekommen. Wir haben fast 2 Stunden. Nochmal viele, viele Grüße an Thorsten vom Aktienfinder. Danke, dass du dabei warst und uns Aktienfinder ein bisschen näher gebracht hast. Es ist wirklich ein unfassbar mächtiges Tool. Hammer. Schaut auf jeden Fall vorbei und vor allem, wenn ihr in Einzelaktien investiert, ist es, glaube ich, ein Tool, das sich lohnt für euch. Und dann sehen wir uns schon nächste Woche. Und da werde ich die Hosen runterlassen. Da werden wir gar nicht viel andere Agenda machen, sondern wir gucken uns mein Portfolio an, wir machen so eine richtige Röstaktion. Ich werde Rede und Antwort stehen und euch erklären, warum ich was gekauft habe. Manches sind richtig dumme Gründe. Ich habe ein paar Lucky Shots, paar Strategieänderungen über die Jahre, mal von da nach da. Ja, da sind ein paar interessante Dinge dabei, glaube ich. Ich habe keine Memes mitgemacht, würde ich sagen, aber ich habe auf jeden Fall ein paar, wie soll man es nennen, Aktien, die ständig im Rampenlicht stehen, mitgemacht. Und ich glaube, das bekannteste Beispiel ist natürlich Tesla, wo ich krassen Lucky Shot hatte. Das gucken wir uns nächste Woche an.
Ich wünsche euch einen wunderschönen Abend, ein schönes Wochenende. Ich hoffe, der Dezember hat gut angefangen. Ist dieses Wochenende schon dritter Advent, ne? Dann wünsche ich euch schon mal dritter Advent, einen schönen dritten Advent. Und dann hören wir uns nächsten Freitag. Macht's gut, vielen Dank fürs Einschalten. Vergesst nicht auf den Like-Button zu drücken. Und bis bald. HDGDL und so weiter, gell? Tschüssi.